Ja, meine Lieben, ich begrüße euch alle sehr herzlich beim 25. Vortrag über die Apokalypse. Wir sind schon ein Stückchen weiter gekommen. Wir haben in der letzten Zeit die Öffnung der 7 Siegel besprochen und stehen jetzt an einem großen Sprung zum Zeitalter der 7 Posaunen. Die 7 Posaunen beziehen sich auf jenes Zeitalter, ja eigentlich auf das letzte Hauptzeitalter der physischen Erdentwicklung. Das ist also etwas, was zeitlich noch relativ weit in der Zukunft liegt, wobei äußere Zeitangaben dabei nicht wirklich viel Sinn machen, weil der Zeitmaßstab, wie wir ihn heute kennen, in Wahrheit nur einigermaßen gültig ist für unsere Zeit der Kulturepochen. Es wird schon davor etwas schwierig, das genau zuzuordnen, und in der Zukunft ist es auch so. Also je weiter man kommt, desto schwieriger wird es mit dem Zeitbegriff. Einfach auch deswegen, weil unser Zeiterleben dann bereits ein ganz anderes sein wird. Nicht wahr? Wir haben dieses heutige Raum- und Zeiterleben im Grunde in dieser Art wirklich nur während der Zeit unserer 7 Kulturepochen. Das hat also begonnen, als die Eiszeit zurückgegangen ist, also so im etwa 10.000, 6.000, also 7.000, 8.000 vor Christus etwa geht die Eiszeit zugrunde, dann fangen die Kulturepochen an ungefähr, nicht, weil es gibt eine Übergangszeit, eine lange, bis das so richtig startet. Und das Ende der Kulturepochen geht halt auch so ins 8. Jahrtausend hinein. Aber jetzt plus gerechnet sozusagen, also das liegt noch vor uns. Und außerhalb dieses Zeitraums kann man nicht mehr sagen, dass unser Erleben der Welt genauso sein wird wie heute. Da wird es sich verändert haben. Und schon allein daraus, weil wir die Welt dann ganz anders sehen werden, macht der Zeitbegriff, den wir heute verwenden, dann im Grunde keinen Sinn mehr. Und auch wenn die Naturwissenschaft äußerlich beschreibt, wie die Welt dann im räumlich-zeitlichen Sinn weitergeht, so werden wir das jedenfalls dann nicht mehr so erleben. Also vor allem nicht ab dem Zeitpunkt, wo wir nicht mehr natürlich in so einem Körper, wie wir ihn jetzt haben, auf Erden inkarniert sein werden. Und wir haben jetzt bereits öfter darüber gesprochen, dass das schon im 6. Jahrtausend beginnt, dass Menschen sich nicht mehr inkarnieren auf Erden, und das wird dann fortschreiten. Es wird lange dauern noch, bis sich kein Mensch mehr auf Erden verkörpert. Es wird noch eine ziemliche Zeitraum dauern, also vor allem durch das Zeitalter der 7 Siegel, über das wir schon gesprochen haben, das sich anschließt an die 7 Kulturepochen. Da werden halt immer weniger Menschen auf Erden inkarniert sein. Äußerlich wird es so aussehen, als würde die Menschheit aussterben, aber in Wahrheit geht es in einen anderen Zustand über. Und im Zeitalter der 7 Posaunen, von dem wir jetzt sprechen, das ist der letzte im großen Hauptzeitraum, wo wir überhaupt noch von einer physischen Erde sprechen können, da werden im Grunde keine Menschen mehr physisch verkörpert sein. Da wird überhaupt die Welt ganz anders aussehen. Das ist also eine noch fernere Zukunft aus unserer heutigen Perspektive. Und das ist natürlich auch bei den Schilderungen in der Apokalypse zu berücksichtigen. Im Grunde gibt die Apokalypse ja niemals und nirgends einfach äußere Schilderungen wieder. Also selbst dort, wo es um unsere Kulturepochen geht, sind viele der Bilder, die drinnen sind, nicht im äußeren sinnlichen Sinn gemeint, sondern in Wahrheit geistige Wahrnehmungen.
Aber nur um sie kommunizieren zu können, müssen wir sie halt in sinnliche Bilder und sinnliche Begriffe kleiden. Das habe ich ohnehin schon öfters erwähnt und ich werde es auch immer wieder erwähnen, weil das ganz wichtig ist. Also weil eine der wichtigsten Sachen ist, einfach zu erkennen, dass die Welt an sich nicht einfach so ist, wie wir sie heute erleben, sondern dass das eine Perspektive ist, es ist die für uns heute noch angemessene Perspektive, aber es beginnt auch jetzt schon das Zeitalter, wo Menschen, die sich geistig entwickeln, Fähigkeiten erlangen, auch die geistige Welt bereits wahrzunehmen. Ansatzweise zumindest. Und es wird einen längeren Zeitraum geben, wo wir Sinnliches und Geistiges nebeneinander, miteinander erleben können. Am Anfang ist es schwierig, der Wechsel von der einen Welt sozusagen in die andere. Mit sehr viel Übung kann man beides sogar zusammenschauen. Das ist dann besonders schwierig. Also geistig erleben und trotzdem auch zugleich wach sein für die äußere Welt. Aber auch dieses Zeitalter wird eben vorübergehen, namentlich schon im Zeitalter der 7 Siegel wird das so sein, dass wir eben nur mehr geistig erleben werden. Und ganz klar, nur mehr geistig erleben werden wir, wenn wir nicht mehr auf Erden verkörpert sind. Und da das schon im 6. Jahrtausend beginnt, werden ab diesem Zeitraum Menschen schon da sein, die die Welt nur mehr auf eine geistige, also auf eine andere Art erleben als wir heute. Das ist ganz wichtig. Die Bilder, die drinnen vorkommen in der Apokalypse, sind also als Sinnbilder zu nehmen, nicht als Abbilder eines äußeren Geschehens, sondern als Sinnbilder für ein geistiges Geschehen. Das ist einmal wichtig. Dass dabei sehr dramatische und jetzt in den nächsten Kapiteln immer dramatischere Bilder geschildert werden, bedeutet also nicht einfach nur äußere Dramatik, das am allerwenigsten, sondern es bedeutet seelische Dramatik, in die wir hineinkommen. Und der sich vor allem in die Menschen sehr stark stellen werden, die sich geistig weiterentwickeln werden. Ich habe auch im letzten Vortrag sehr deutlich gesagt, es gibt natürlich auch einen Weg, mit Hilfe der Widersacher viele dieser Dramen, dieser Seelendramen zu umschiffen. Sozusagen ein Leben ohne dieser Dramatik zu führen, ein Leben, von dem es halt dann heißt, das wäre das Glück. Das will uns vorhin Ariman einreden, dass das Glück wäre, also nichts Dramatisches mehr, nicht mehr Überwindungen, die man machen muss, nicht mehr das Leiden an gewissen Fehlern, die man vielleicht noch hat, das Leiden an Fehlern, die in der Welt vorhanden sind, sondern ganz im Gegenteil, wer sich geistig entwickeln will, muss dieses Leid, das sagte ich auch das letzte Mal, bewusst aufsuchen. Es wird uns immer weniger heimsuchen, sondern wir werden es aufsuchen, wenn wir weiterkommen wollen. Wir werden aber eben vor allem auch die Kraft haben, damit fertig zu werden. Weil diese Kraft ist bereits in unserem Ich veranlagt. Sie steht uns eigentlich schon zur Verfügung, nur verstehen wir sie noch nicht Hand zu haben. Und das werden wir weiter lernen in der Zukunft, aber dazu müssen wir aktiv werden. Und in diesem Zug möchte ich auch eine Frage beantworten, die von einer Zuhörerin auf YouTube gestellt wurde. Nämlich die Frage ging davon aus, sie kommt also aus einem christlichen Hintergrund und Anthroposophie kommt ja auch aus diesem christlichen Hintergrund, weil der Christusimpuls ja ganz stark darin lebt, weil das ist die Kraft in Wahrheit, die in unserem Ich wirksam ist. Wir haben das öfter schon gesagt, die gleiche Kraft ist uns gegeben in unserem Ich, die der Christus durch seinen Vater bekommen hat. Diese Kraft haben wir in der ganzen Fülle im Prinzip zur Verfügung, nur wir müssen sie erst nutzen lernen. So wie ein kleines Kind halt erst lernen muss, seine Kräfte zu benutzen. Wir sind halt geistig gesehen auch noch ganz kleine Geschaperln und haben noch einen weiten Weg vor uns. Aber wir haben viel Kraft in uns und
die Frage dieser Dame, die bei YouTube zugehört war, war erstens, also sie kommt aus dem christlichen Hintergrund, sie hat die Gewohnheit zu beten für andere Menschen und auch zu segnen, aus einem gewissen Bewusstsein, dass durch sie der Heilige Geist wirkt. Das ist jetzt nichts Hochmütiges oder so, sondern eigentlich etwas ganz Richtiges, weil wenn man wirklich sich auf den christlichen Weg oder eben auch auf den anthroposophischen Weg begibt, dann ist diese Kraft tatsächlich vorhanden. Und ich möchte es jetzt nur ganz kurz etwas genauer schildern. Wir haben also die zentrale Kraft in unserem Ich. Aus diesem Ich heraus haben wir die Kraft, uns selbst zu schaffen. Ja, wir tun es eigentlich unbewusst schon die ganze Zeit, sonst hätten wir gar kein Ich. Denn ein Ich haben heißt, sich selbst schaffen zu können. Also was unser Ich betrifft, sind wir Schöpfer, pure Schöpfer und nichts anderes. Im Ich können wir gar nichts anderes sein. Wir sind nicht Geschöpf, sondern selber Schöpfer. Das Problem ist, wir sind nicht nur Ich, sondern wir haben einen physischen Körper, den haben wir nicht selber geschaffen. Dieser physische Körper ist belebt. Das Leben, das diesen physischen Körper erhält und immer wieder erneuert, haben wir auch nicht selber geschaffen. Ja, selbst das, was die Grundlage unserer Seelenkräfte ist, was man nennen könnte den Seelenleib oder Astralleib, wie ihn auch Steiner nennt, auch den haben wir zunächst einmal nicht selber geschaffen. Und unsere Aufgabe, unsere primäre Aufgabe besteht darin, nach und nach alle diese sogenannten Wesensglieder, also den Astralleib, den Ätherleib und irgendwann in ferner Zukunft auch den physischen Leib aus eigener geistiger Kraft umzugestalten, zu etwas ganz Neuem. Und das Interessante ist ja eben auch die Umgestaltung des physischen Leibes, denn man könnte denken, jetzt habe ich vorhin gesagt, naja, ab dem 6. Jahrtausend werden wir uns gar nicht mehr auf Erden verkörpern. Ja, was ist da mit dem physischen Leib? Ist das einfach weg und erledigt? Nein, man muss unterscheiden zwischen dem physischen Leib und dem stofflichen Leib. In Wahrheit ist der physische Leib nämlich etwas absolut Geistiges und Übersinnliches. Und in dieser Form wird der physische Leib in der fernen, wirklich sehr fernen Zukunft noch eine sehr große Rolle spielen. Irgendwo habe ich da jetzt ein Bildchen eingeblendet. Ich weiß nicht, ob ihr das auch habt. Ich weiß nicht, wie ich das jetzt wegbringe. Da hat, glaube ich, irgendwer auf ein falsches Knopf gedrückt. Seht ihr mich noch alle? Ja. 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 Gut, dann passt's eh. Dann passt. Ja. Dann passt's. Gut. Ja, also dieser physische Leib wird noch eine ganz große Rolle spielen, als eigentlich die höchste geistige Gestaltung oder Gestaltungskraft, die möglich ist. Da stecken auch die höchsten geistigen Kräfte dahinter, nämlich die Vaterkräfte. Das heißt, wenn wir diese Fähigkeit einmal erworben haben werden, dann wird durch unser Ich in ganz individualisierter Form auch die Vaterkraft wirksam sein. Das ist jetzt erst ansatzweise der Fall. Was die Lebenskräfte betrifft, den sogenannten Ätherleib, in dem wirken besonders die Christuskräfte. Wenn wir also einmal so weit sind, dass wir unsere Lebenskräfte voll bewusst aus dem Ich heraus schöpferisch gestalten und beherrschen, dann wirkt die Christuskraft in seiner vollen Stärke durch uns. Was wir jetzt haben, ist erst so eine Verheißung auf die Zukunft. Wir haben heute erst so ein kleines Zipferl davon. Die
vergleichsweise einfachste Aufgabe, an der wir heute schon sehr intensiv arbeiten können, ist unseren Seelenleib zu verwandeln und den zu etwas ganz Eigenem zu machen. Und in dem Maße, in dem wir das tun, wirkt durch uns der Heilige Geist, aber eben in ganz individualisierter Gestalt. Das ist ganz wichtig. Und es ist ganz richtig, wenn wir beten, wenn wir namentlich für andere beten zum Beispiel, oder auch wenn wir andere segnen, dann wirken wir besonders aus dieser Kraft des vergeistigten Astralleibes, das heißt, den wir durch unser Ich verwandelt haben. Und das bezeichnet man in der Anthroposophie auch als das Geist selbst. Den vergeistigten Ätherleib nennt man den Lebensgeist und das vergeistigte Physische, das nennt man den Geist des Menschen. Das sind halt so die Begriffsprägungen, die von Rudolf Steiner stammen dafür. Um ihm deutlich zu machen, dass das etwas ist, was wir uns selbst erarbeiten müssen, indem durch uns hohe geistige Kräfte wirken, die aber wir ergreifen und uns im wahrsten Sinne zu eigen machen. Und aus diesen Kräften heraus aber letztlich nicht nur uns selbst umgestalten, sondern auch mitwirken an der Umgestaltung der Welt. Das tun wir ganz stark. Also das nur als Einschub jetzt in das Ganze, um zu sehen, über welche Kräfte wir potenziell verfügen. Und im Vertrauen auf diese Kräfte und dass wir diese Kräfte entwickeln können, braucht uns vor den ganzen Herausforderungen, die sehr groß sein werden, aber braucht uns das auch keine Angst zu machen. Also es geht darum, den Mut aufzubringen, sich auf diese Kräfte zu stützen und zu verlassen. Auf die können wir uns verlassen. Es ist eigentlich Mutlosigkeit, wenn wir sie nicht ergreifen und warten, irgendwer anderes soll es für uns machen. In vorchristlicher Zeit war das so noch nicht möglich, aber jetzt in unserer Zeit, seit der Zeitenwende, wird das immer mehr möglich. Und das ist die Kraftquelle schlechthin. Und was aus dieser Kraft kommt, verschenken wir zugleich an die Welt. Und das ist die Kraft der Liebe, letztlich. Wir verschenken nämlich uns selbst damit. Das ist die höchste Form der Liebe, die es geben kann. Und da ist uns eben der Christus vorangegangen auf dem Weg und wir folgen ihm nach auf diesem Weg. Halt noch so als Zwergeln, aber immerhin. Also mit dieser Perspektive dürfen wir jetzt hineingehen in diese Situation, wo die 7 Posaunen ertönen. Die 7 Posaunen sind auch ein Hinweis darauf, dass wir auf eine ganz neue Wahrnehmungs- und Erkenntnisebene kommen. Nicht wahr? Mit den 7 Siegeln sind wir bereits gekommen in die Erkenntnisebene der sogenannten Imagination. Die Imagination ist eine Art von bildhaftem, seelischen Erleben der geistigen Welt. Ich betone seelisches Erleben und mit Bild ist eben nicht gemeint ein sinnesartiges Bild, sondern wirklich ein Bild der Seelenwelt taucht auf. Beziehungsweise zuerst auch unseres eigenen seelischen. Nur müssen wir im Entwicklungsweg trennen lernen, unser eigenes seelisches von dem, was seelische Außenwelt ist. Das ist am Anfang der ganz wichtige Schritt, dass wir das auseinanderhalten können, weil sonst werden wir das, was wir erleben, nicht richtig beurteilen können. Weil wir dann immer Objektives und Subjektives sozusagen vermischen. Und wir müssen das auseinanderhalten können, zugleich aber dann auch unser Seelisches immer mehr ausdehnen auf die objektive Welt, sodass irgendwann einmal zum Schluss beides eins wird, aber auf ganz individuelle Art. Das ist einmal das Wichtige. Und wenn wir jetzt weitergehen zum Zeitalter der 7 Posaunen, steigen wir jetzt auf eine noch höhere Ebene, auf die Ebene der Inspiration. Denn wenn wir die
Bilder, diese seelischen Bilder erleben, dann wissen wir zunächst noch nicht, was sie bedeuten. Wir erleben sie, aber wir haben in Wahrheit noch keine Ahnung, was sie uns sagen wollen, was sie bedeuten. Und der schlechteste Weg, das herauszufinden, ist darüber zu grübeln mit dem Verstand oder im Lexikon nachzuschlagen. Da gibt es doch solche Symbole und mir ist ein Symbol erschienen in dieser Imagination. Was bedeutet denn das? Dann garantiere ich, dass man auf einen Irrweg kommt. Mit dem Verstand lässt es sich nicht erfassen, sondern man muss einfach warten, vielleicht 10, 20, 30 Jahre, bis sich der Sinn dieses Bildes durch Inspiration enthüllt. Dass wir sozusagen lesen lernen, was das Bild bedeutet, oder sprechen hören, was das Bild bedeutet. Das ist natürlich wieder im übertragenen Sinn gemeint. Da gehört einfach Geduld dazu. Ich werde daher auch nicht alle diese Bilder so interpretieren, dass ich sage, das bedeutet das bedeutet jenes, sondern ich will euch nur einen Anreiz geben, vertieft euch in die Bilder, die die Apokalypse schildert, vertieft euch über Jahre darin, lernt mit der Zeit das Sinnbildliche drinnen, das heißt den sinnesartigen Gehalt fallen zu lassen und ganz euch zu konzentrieren darauf, was erlebe ich seelisch dabei. Und das immer stärker und immer konkreter zu spüren. Und irgendwann kommt der Zeitpunkt, wo diese, ich sage jetzt einmal, Seelenstimmung zu sprechen beginnt, wo sie verständlich wird. Aber eben nicht kopfmäßig verständlich wird, sondern wo ich einfach das Bild erlebe und unmittelbar weiß, was es bedeutet. Dann komme ich in die Stufe der Inspiration hinein. Und um diese Stufe geht's. Wir werden diese Stufe, oder die meisten von uns, ganz selbstverständlich haben, wenn wirklich das Zeitalter der 7 Posaunen angebrochen ist. Dann werden die meisten Menschen diese Fähigkeit bereits entwickelt haben. Denn in welchem Zustand werden wir dann sein? Versuchen wir uns das also auch zu Gemüte zu führen, dass wir nicht glauben, wir sind noch immer im physischen Leib und sehen die Welt so wie jetzt. Nein, wir sind dann nicht mehr verkörpert, das heißt, wir haben keinen stofflichen Leib mehr, wir haben keine Sinnesorgane mehr, so wie wir sie heute haben, also Sinnesorgane, die auf die äußere Welt gerichtet sind, die sind einfach weg. Wir haben aber sehr wohl noch den geistigen physischen Leib. Wir haben sehr wohl noch die Ätherkräfte, wir haben unseren Seelenleib, also den Astralleib, wir haben unser Ich und wir haben das, was wir von den höheren Wesensgliedern, also Geist selbst, hoffentlich schon ein bisschen was entwickelt, vielleicht ein bisschen vom Lebensgeist und ganz, ganz wenig vom Geist des Menschen. Das alles haben wir, aber der stofflich-physische Leib ist weg. Und das ist auch ein schrittweiser Prozess, weil stofflicher Leib, was heißt das? Wir haben in uns das Feste in Form der Knochen, also das Mineralische. Wir haben in uns das Flüssige, sehr viel Flüssiges. Wir bestehen so zu 70, 80%, ja, das Baby sogar über 90% noch am Anfang. Also wenn es geboren wird, kommt es raus, so weiß ich nicht, mit zwischen 80 und 90%. Naja, und wenn wir älter werden, sinkt es herab, dann, ja, kann es euch nicht ersparen, dann vertrocknen wir mit der Zeit ein bisschen und dann haben wir vielleicht nur mehr 60%. Das ist halt so. Das werden wir aber dann jedenfalls los sein, dieses Problem, wenn wir nicht mehr in einem festen physischen Körper verkörpert sind. Weil nur der gibt uns zunächst einmal diese kompakte Form, die wir haben. Also auch zum wirklich physisch feststofflichen zählt auch wirklich, dass wir diese scharfe Grenze haben,
dass wir diese Gestalt haben, so wie sie jetzt ausschaut, das wird das Erste sein, was wir verlieren. Wir werden aber immer noch eine Beziehung zum flüssigen Element behalten, zunächst einmal. Das heißt, man darf sich diesen Übergang von der physischen Verkörperung in ein geistigeres Dasein zunächst nicht so vorstellen oder nicht genauso vorstellen, wie jetzt unser Zustand ist nach dem Tod. Sondern anstelle des Erdenlebens, so wie wir es jetzt haben, werden wir dann zunächst für einen gewissen Zeitraum im flüssigen Element leben. Wirklich im flüssigen Element der Erde, das es auf der Erde gibt. Wir werden dann aber nicht einen kompakten Körper haben. So leben die Engelwesenheiten heute. Die Engelwesenheiten sind mit den Gewässern verbunden, mit den Seen, mit den Flüssen, mit dem Meer und so, dass vielleicht an einem bestimmten See hunderte Engel beteiligt sind. Und mit diesem Meer? Bitte? Mit diesem Meer auch? Ja, mit diesem Meer auch. Mit diesem Meer auch in uns, ja. Doch, doch. Also überall, wo es flüssig ist, ist zum Beispiel, ist ganz richtig, was der Ruben eingeworfen hat, weil wir zum Beispiel, wenn wir denken, wenn wir wirklich lebendig denken, dann benutzen wir nämlich nicht mehr das verhärtete Gehirn, sondern dann denken wir eigentlich mit dem Flüssigkeitsorganismus, insbesondere auch mit der Rückenmarksflüssigkeit, die raufkommt zum Gehirnwasser. Und wir denken im Rhythmus, mit dem dieses Gehirnwasser auf und abschwingt. Mit jedem Atemzug schwingt das hin und her. Und wir bauen sozusagen im lebendigen Denken da Strömungen drinnen. Das heißt, wir bedienen uns noch bis zu einem gewissen Grad eines physischen Werkzeuges, so ganz am Rande, das aber nicht diese Härte hat wie das Gehirn. Das Gehirn ist sehr, sehr, sehr starr geworden, trotz seiner Plastizität, die es auch noch immer hat. Also es ist natürlich nicht so starr wie ein Kristall, aber im Vergleich zu diesem wässrigen, das für sich etwas Zerfließendes hat, das für sich die Form nicht halten würde, ist eben dieses Flüssige was viel beweglicheres eben als das Gehirn selber. Im Gehirn selber spielen sich auch Prozesse ab. Man weiß heute, dass die Nervenbahnen sich ununterbrochen neu verbinden und verknüpfen. Aber trotzdem ist es ein relativ starres Gebilde, verglichen mit dem Wässrigen in uns. Naja, und wenn sozusagen wir im lebendigen Denken im Wässrigen unseres Organismus denken, dann denkt tatsächlich unser Engel mit uns. Da sind wir eins mit ihm im Grunde. Da sind wir ein bisschen unser Engel. Ich habe das, glaube ich, in einem frühen Vortrag schon einmal geschildert, das beschreibt so wunderbar der Johannes Scotus Eriugena. Der hat im 9. Jahrhundert gelebt, am Hof Karls des Kahlen in Frankreich. In Paris vor allem war er tätig. Und der spricht eigentlich davon, ich existiere, weil mich mein Engel denkt. Der Engel existiert, weil ich ihn denke. Wir sind eins im Denken, in Wahrheit. Und genau das stimmt. Nur unser Engel kann noch viel mehr. Aber er ist auch da beteiligt, uns zu denken. Aber dass er uns so denken kann, dazu muss unser Ich auch tätig werden. Es muss mitdenken eigentlich. Immer mehr. Also in so einem Zustand werden wir sein. Das heißt, wir werden dann sehr bewusst auf Du und Du mit der Engelwelt sein. Und mit ihr sehr bewusst leben eben im wässrigen Element. Und irgendwann lösen wir uns auch vom wässrigen Element und gehen über ins Luftelement. Das heißt, wir leben mit den wehenden Lüften der Erde, mit den Stürmen und so fort. Da kommen wir im Übrigen dann schon sehr stark in die Stufe der Inspiration hinein, wenn wir im Luftelement sind. Die Luft ist nicht umsonst auch das, was äußerlich die Töne trägt. Aber es ist auch das Element, das sehr eng mit dem Inspirativen verbunden ist. Inspiration, das Wort kommt ja sogar vom Atmen, etwa Einatmung, Inspiration. Das hat man immer gewusst, also dass diese Ebene mit dem Atem sehr
sehr stark zusammenhängt. Der Atem, das ist sozusagen den Wind, den wir in uns einziehen und wieder ausströmen lassen. Irgendwann werden wir keinen Körper mehr dazu brauchen, sondern wir leben in den großen Luftströmungen selber. Das wird im Zeitalter der Posaunen ein sehr entscheidender Faktor sein, dass wir in diesem Element leben. Und zum Schluss gibt es noch das Wärmeelement. Das ist das Feinste, da geht es schon über vom äußeren Element, wenn man so will, ins Ätherische. In der Wärme ist der Übergang von der physischen Wärme, die man äußerlich mit dem Thermometer sozusagen messen kann, in die rein ätherische Wärme. Das passiert in der Natur ununterbrochen. Es passiert in uns bei der Blutwärme ununterbrochen. Unser Blut hat eine Temperatur von etwa 37 Grad und Blut besteht hauptsächlich aus Wasser und Wasser hat dort einen sehr interessanten Übergangspunkt, wo es seine Struktur ändert, und bei diesem Strukturwandel geht ununterbrochen physische, also mit dem Thermometer messbare Wärme in ätherische Wärme über und umgekehrt. Das passiert ununterbrochen. Das heißt, gerade dort in der Blutwärme finden wir am leichtesten den Übergang auf die nächste Ebene, auf die rein ätherische Ebene. Dort beginnt das. Ja, und wenn wir über dieses Stadium hinaus sind, dann leben wir nur mehr in unserem Ätherleib. Ja, im physischen Leib nur insofern, als natürlich der geistige physische Leib überbleibt, aber die stofflichen Elemente, also das feste, flüssige, luftförmige und zuletzt auch die Wärme, ist weg, hat für uns keine Bedeutung dann mehr. Das wird sein in der Spätphase dieses Zeitalters der 7 Posaunen. Also jedenfalls über der Mitte dieses Zeitalters. Und dann leben wir im rein ätherischen. Und wenn dann dieses Zeitalter, dieses 7. Hauptzeitalter zu Ende geht, dann wird auch äußerlich das Physische der Erde verschwinden. Und es wird das Ätherische, also die Lebenskräfte der Erde, verschwinden. Das heißt, äußerlich wird es so aussehen, dass zuerst einmal das Leben auf der Erde verödet, dass die Erde zu einer gewissen Schlacke wird, zumindest zum Teil. Was mit dem anderen Teil passiert, werden wir noch hören. Dass also das alles verschwindet und letztlich die Erde selbst in einen rein seelischen Zustand, in einen astralischen Zustand übergehen wird. Und nicht nur die Erde, sondern damit auch unser ganzes Sonnensystem. Das passiert am Ende dieses Zeitalters dann der 7 Posaunen, dass die Erde selbst, also alles Physische, verliert, und in Wahrheit verschwindet damit unser ganzer Kosmos, den wir heute kennen. Wir müssen es groß denken. Darüber haben wir ja schon öfters gesprochen, dass eigentlich unser ganzer Kosmos ja damit zusammenhängt. Nicht wahr? Der Kosmos, so wie wir ihn jetzt kennen, damit hat eigentlich im großen Stil die Erdentwicklung begonnen, weil dadurch wurden erst die Voraussetzungen geschaffen, dass unser Planetensystem mit unserer Erde und mit unserer Sonne entstehen konnte, und irgendwann wird das alles auch verschwinden. Es wird die Erde verschwinden, es wird die Sonne verschwinden, auch die anderen Planeten, und es wird letztlich der ganze Kosmos verschwinden. Und es wird übergehen in einen zunächst rein astralischen Zustand, also etwas, was man nur mehr in der Seelenwelt erleben kann, und dann wird es sich noch weiter vergeistigen. Darüber haben wir schon gesprochen, also da gibt es dann das geformte Geistige und das ungeformte Geistige, das ist das Höhere, das sind sozusagen die urbildhaften Gedanken, wenn man es so nennen will, wenn man es mit etwas Menschlichem vergleichen will. Und dann
ist es selbst für das geistige Erleben, wie wir es jetzt bei höchster Anstrengung erleben können, wozu eben Rudolf Steiner fähig war bis zu einem gewissen Grad, dann geht das sogar über diese Sphäre noch hinaus, bis es schließlich ganz in der Schöpfungsquelle verschwindet. Und dann im Grunde nichts mehr vorhanden ist, was man irgendwie äußerlich beschreiben könnte, ja, was man überhaupt irgendwie beschreiben könnte. Und dann entsteht ein neuer Kosmos. Dieser neue Kosmos, das haben wir auch schon öfter gesagt, der wird in der Apokalypse bezeichnet als das neue Jerusalem. Damit wird also nichts Geringeres gemeint als ein völlig neuer Kosmos, der völlig neue Gesetzmäßigkeiten hat. Und ein großer Unterschied zu unserem Kosmos wird sein, dass es dann dort nicht solche Naturgesetze geben wird, wie wir sie heute haben, sondern eine höhere Ordnung. Und diese Ordnung wird entstehen aus der Kraft der Liebe. Das heißt, aus einer unmittelbaren schöpferischen Kraft, die überall in dieser Natur wirken wird. Selbst direkt in der Natur dort. Kann man sich jetzt noch gar nicht vorstellen. Also das sind gewaltige Veränderungen, die auf uns zukommen. Also ihr seht, der Bogen, den diese Apokalypse spannt, ist sehr, sehr weit. Und doch müssen wir oder können wir bereits hier und jetzt und heute daran mitarbeiten, wie das alles genau in Zukunft geschehen wird. Es ist nämlich nicht vorher geplant, wie das genau passieren wird. Wenn oft vom großen Weltenplan, vom göttlichen Schöpfungsplan die Rede ist, dann ist das eben nicht so gemeint, dass dort jedes Detail bereits feststeht. Ich habe das schon ein paar Mal erwähnt. Es ist eben nicht so, dass der liebe Gott in seiner himmlischen Schublade irgendwo den fertigen Plan hat und nach dem wird alles ablaufen. Nein. Sondern der Schöpfungsplan ist einfach ein großer schöpferischer Impuls, aus dem eine ganz, ganz reiche Welt entstehen kann. Wie sie im Detail entsteht, ist aber offen. Es ist aber diesem Plan, und darum kann man mit einem gewissen Recht von einem Plan sprechen, eine gewisse Richtung gegeben. Er hat zwar unendlich viele Entfaltungsmöglichkeiten, aber auch viele andere Möglichkeiten, die nicht vorgesehen sind. Also es ist eine Richtung angegeben, aber das ist eine breite Straße, auf der unendliche Gestaltungsmöglichkeiten drinnen sind. Bei unserem gegenwärtigen Kosmos zum Beispiel wird die Straße dadurch eingeengt, wenn man so will, oder die Richtung gegeben, dass alles den Naturgesetzen folgen muss. Und auch der liebe Gott selbst kann nicht sagen, ich zeige mich jetzt dadurch, dass ich die Naturgesetze aufhebe. Nein, er hat eine Welt geschaffen, deren Rahmenbedingungen jetzt die Naturgesetze sind. Unter anderem, es hat noch andere Gesetzmäßigkeiten auch, aber was die physische Welt betrifft, sind es die Naturgesetze. Die sind für diesen Kosmos unumstößlich. Ob sie genauso sind, wie sie die Physik heute schildert, oder was die Physik bereits darüber weiß, ist ein anderes Kapitel. Aber es gibt feste Gesetzmäßigkeiten, die die Rahmenbedingungen schaffen. Aber innerhalb dieser Rahmenbedingungen ist im Grunde alles offen. Und wie viel oder wie wenig davon, von diesen Möglichkeiten verwirklicht wird, wird sich zeigen. Und da sind wir, namentlich halt was unsere Erdenwelt betrifft, sehr, sehr stark mitbeteiligt. Das heißt, die Zukunft der Erde hängt von unseren Taten ab. Von unseren äußeren Taten, mehr aber noch von unseren geistigen Taten, aus denen eigentlich die äußeren Taten ja als Impuls auch fließen. Und wir sind halt jetzt in der Phase drinnen, wo wir gleichsam auf eine duale Weise arbeiten an der Welt, nämlich einerseits äußerlich, wenn wir auf Erden inkarniert sind, mit den Impulsen, die wir uns aus dem Geistigen herunterholen, und dann,
wenn wir durchs Leben nach dem Tod zu einer neuen Geburt durchgehen, was wir da an geistigen Kräften von dort herunterschicken. Das arbeitet zusammen. Und das bestimmt die Erdentwicklung. Ich habe das auch in den letzten Vorträgen bereits geschildert. Also nehmen wir an, was jetzt Klimawandel ist und dieses Problem. Klimawandel wird es geben. Und der Klimawandel wird noch viel größer sein als die größten Horrorszenarien, die wir jetzt schildern. Das Klima wird sich grundlegend verändern, weil wir uns und die ganze Natur auch sich grundlegend ändern wird. Wir werden dann eben schon nicht mehr solche Körper haben, wie wir sie jetzt haben. Es wird sich ändern. In relativ kurzer Zeit sogar schon. Also selbst während der Zeit noch, während wir inkarniert sind. Wir brauchen nicht glauben, dass wir in der 6. und vor allem in der 7. Kulturepoche noch in genau denselben Körpern herumlaufen, wie wir sie jetzt haben. Es wird sich ändern. Es hat sich in der Vergangenheit geändert und es wird sich in der Zukunft ändern. Und die Natur mit wird sich ändern. Also Wandlungen werden da sein, ganz starke. An uns wird es aber liegen, ob die in die richtige Richtung gehen oder ob sie die Erdentwicklung hemmen, ihr entgegenstehen. Also das heißt, die Klimaproblematik ist in Wahrheit viel, viel größer als das, was man heute darüber liest. Das ist die äußerliche Seite. Ich will damit nicht sagen, dass nicht hier ein dringender Handlungsbedarf besteht. Der besteht. Und ich würde mir wünschen, dass vieles funktioniert. Ich meine, Österreich zum Beispiel hat den Plan, in den nächsten 10 Jahren vollkommen auf erneuerbare Energien umzustellen. Da bin ich gespannt, ob das funktionieren wird. Das heißt, dass die herkömmlichen Kraftwerke, wo Kohle, Gas oder sowas verfeuert wird, dass das nicht mehr gibt. Sondern dass es durch Nutzung ja letztlich der Sonnenkraft passiert, aber auf verschiedenste Art. Sonnenkraft wirkt in fast allen drinnen. In Wahrheit wirkt die Sonnenkraft ja auch in der Kohle und im Gas, weil was wir dabei rausholen, wenn wir es verheizen, ist Sonnenlicht, das die Pflanzen einmal in der Vergangenheit aufgefangen haben. Nur diese Kräfte freizusetzen, ist halt nicht so heilsam. Weil das sind ganz alte Kräfte, die jetzt nach Millionen von Jahren herausgeholt werden und die schädigen. Wir müssen am Pulsschlag der jetzt wirkenden Sonnenkräfte dran sein. Also das betrifft die Energiewende. Aber es betrifft auch unsere geistige Arbeit, dass wir in uns die geistigen Sonnenkräfte entwickeln. Wenn wir das nicht tun, dann werden wir bloß mit Solarzellen und solchen Dingen oder Windkraftwerken auch nicht weiterkommen. Das wird zu wenig sein. Also wir müssen die geistige Entwicklung auch damit verbinden. Und wir müssen uns bewusst sein, dass das Einfluss hat, wie die Erde sich gestalten wird. Also die Zukunft der Erde lässt sich nicht alleine auf äußerem Weg garantieren. Selbst wenn man die besten Ideen dazu hat, äußerlich gesehen, im naturwissenschaftlichen Sinn, das reicht nicht aus. Sondern ein zentrales Element ist, dass möglichst viele Menschen aus ihrem Ich heraus ganz bewusst eine geistige Entwicklung anstreben. Die Möglichkeiten dazu sind da und sie sind so stark, wie, sage ich mal, zu noch keiner Zeit vorher. Und damit meine ich wirklich jetzt unser Zeitalter. Und es wird noch stärker werden. Wir stehen jetzt eigentlich vor der Herausforderung, in unseren Tagen drin, das zu erkennen. Sich das einmal bewusst zu machen. Auch wenn wir es vielleicht noch nicht schaffen, das alles jetzt, die geistige Schau oder was zu erwecken, das ist nicht so wichtig, aber sich ernsthaft einmal mit dem Gedanken auseinanderzusetzen, welche riesige, weltgestaltende Kraft in unserem Geistigen, in unserem Ich drinnen liegt, denn von dem muss es ausgehen. Das bestimmt die Zukunft. Die Zukunft unserer Erde, die Zukunft unseres ganzen Sonnensystems, und es bestimmt jedenfalls sehr wesentlich mit den neuen Kosmos, der mal entstehen wird.
Da sind wir mitbeteiligt jedenfalls, als schöpferische Kräfte. Wer weiß, wie viele andere sonst noch. Das ist eine Frage, die wir jetzt noch gar nicht klären können. Aber ihr müsst denken, es gibt da draußen Milliarden oder Billiarden von Sternen und Sonnen, von denen die meisten auch Planeten haben. Auf denen auf jeden Fall geistige Wesenheiten leben. Geistige Wesenheiten leben. Wir sind auch geistige Wesenheiten. Die Frage, ob manche davon auch in irgendeiner Form physisch verkörpert sind oder rein geistig leben, der will jetzt gar nicht nachgehen, weil ich nichts dazu sagen kann. Wer will es wissen? Kann sein, muss nicht sein, aber wichtig ist, dass uns bewusst ist, da draußen sind Milliarden, Billiarden Welten von geistigen Wesenheiten. Und die arbeiten, manche davon, viele davon, auch mit an dieser Entwicklung. Also es geht auch noch über unser kleines Eckerl natürlich hinaus. Aber wir haben jedenfalls einen entscheidenden Beitrag dabei zu leisten. Und vor allem wird es natürlich ein höchst entscheidender Beitrag dafür sein, in welcher Welt wir dann leben werden. So wie wir jetzt auf der Erde leben, werden wir halt dann in einem anderen kosmischen Gebiet, ich sage es bewusst jetzt so vorsichtig, weil wahrscheinlich wird es nicht mehr genauso sein wie unser Kosmos jetzt, sondern es wird anders aussehen. Aber egal wie es aussieht, wir werden dort unser Eckerl haben, wie wir unsere weitere Entwicklung durchmachen und wie das ausschauen wird, das hängt voll und ganz von uns ab. Ich sage bewusst voll und ganz. Wie das mit den anderen Sternensystemen ist, lasse ich einmal offen. Das übersteigt meine Möglichkeiten bei weitem. Und ich sage einmal, unsere menschheitlichen Möglichkeiten, das zu erkennen, heute zumindest noch komplett. Wird sie vielleicht auch erweitern irgendwann einmal. Also eine große Dimension, auf die wir blicken und die wir aber im Auge haben sollten, schon hier und jetzt, auch wenn wir die Details noch nicht kennen. Aber vor allem sich bewusst zu sein, dass wir dafür eine Verantwortung tragen. Ganz konkret, indem es eben einfach an uns liegen wird, was passieren wird. Wir haben also keine Ausrede zu sagen, ja, irgendwer wird es schon richten. Das wird nicht der Fall sein. Darum wurde unser Kosmos so geschaffen, dass hier Wesen ihre Freiheit entfalten können. Erstmals. Voll und ganz. Das ist die Aufgabe unseres Kosmos, weil nur das ermöglicht, dass wirklich Wesen aus der Freiheit sich verschenken können und daher Liebe in die Welt ergießen können. Von sich aus. Nicht jene Liebe oder nicht so, wie es in alter Zeit war, dass die Liebe eben von oben aus der geistigen Quelle strömt und nur von dort. Sondern der Entwicklungssprung ist der, dass sie von der Peripherie her strömt. Von vielen, vielen geistigen Wesenheiten. Das ist das Besondere unseres Kosmos, zu dem unsere Erde gehört. Also das gilt es alles zu berücksichtigen. Ja, und wenn wir also jetzt drinnen stehen, in diesem 7. Hauptzeitraum, im Zeitalter der Posaunen, dann werden wir eben die Welt bereits ganz, ganz anders erleben. Weil wir dann eben vom Stofflichen nach und nach alles ablegen, bis hinauf zum Wärmeelement, dann im ätherischen Leben, im immer feineren ätherischen. Das Ätherische hat auch verschiedene Stufen. Es hat den Wärmeäther, das ist die unterste Ebene. Es hat den Lichtäther. Das heißt, wir werden einmal nur im Licht leben. Das heißt, in etwas, was Sonnenqualität hat im Grunde. Denn das Licht im Kosmos kommt heute im Wesentlichen von den Sternen, von der Sonne her.
die anderen Sterne sind im Prinzip auch Sonnen. Dann werden wir in den Klangäther kommen, nur in diesem Bereich mehr. Klangäther ist das, was man auch als die sogenannte Sphärenharmonie bezeichnen kann. Da drinnen leben zum Beispiel die Kräfte, durch die die Naturgesetze bestimmt sind oder nach denen die Naturgesetze sich bestimmen. Das sind Kräfte, die aus dem Klangäther in Wahrheit kommen. Daher, und ich habe das schon am Anfang erwähnt, ich weiß nicht recht, ob die Physik heute schon alle Naturgesetze kennt und den tieferen Hintergrund kennt. Denn der tiefere Hintergrund kommt einmal aus diesem Klangätherbereich heraus. Und der Klangäther ist aber etwas Lebendiges, aber trotzdem mit einer sicheren Ordnung drin. So wie in der Musik, da gibt es auch eine klare Ordnung drinnen. Also der Vergleich Klangäther kommt nicht von ungefähr, man kann auch sagen musikalischer Äther. Also das heißt, wenn die Komponisten ihre Inspirationen in Wahrheit aus diesem Klangätherbereich bekommen, aus der Sphärenharmonie bekommen, dann sind sie so etwas auch wie Naturforscher der Zukunft. Denn sie erlauschen etwas von dem wahren Hintergrund der Naturgesetze. Und wir werden hinkommen zu einer Physik, die zugleich künstlerisch ist, die zugleich musikalisch ist. In Wahrheit. Die dann sogar noch auf eine weitere Ebene gehen wird, die höchste Ätherform, den Lebensäther. Der Lebensäther, den Rudolf Steiner ganz bewusst auch als Wortäther bezeichnet. Der Wortäther, das sind wirklich die Gestaltungskräfte, die alles Lebendige, aber bis ins Physische hineingestalten. Wo es heißt, am Anfang war das Wort. Das ist diese Schöpfungskraft, die aber jetzt durch das Element des Lebensäthers durchwirkt bis ins Physische hinein. Also zum Beispiel die Kristalle, das scheinbar toteste, festeste, rein geometrische, entsteht aber aus einem Lebensätherprozess. Der Lebensäther ist der einzige, der gestaltend bis ins kristalline, feste Element hinein heute wirken kann. Der Klangäther wirkt hinein bis ins flüssige Element. Der Lichtäther bis ins Luftelement. Na, und der Wärmeäther bis in die physische Wärme. Da ist der Übergang. Aber das heißt, die Physik wird vollendet sein dann, wenn sie versteht, wie das physikalische Geschehen aus den Lebensätherkräften herausströmt. Von dort her kommen die Gesetzmäßigkeiten, die das bestimmen. Es wird kommen. Und man muss dazu sagen, diesen Lebensäther gibt es erst, seit unser Erdenkosmos entstanden ist. Der Kosmos, der der Erde vorangegangen ist, hatte dieses Lebensäther-Element noch nicht. Da war die höchste Form der Klangäther. Und aus dem sind die mathematisch fassbaren Gesetzmäßigkeiten gekommen, die jetzt von Haus aus in unserer Natur wirken. Die Lebensäther-Gesetzmäßigkeiten, die werden jetzt der Natur eingeprägt, nach und nach. Und voll und ganz werden sie aus der Natur uns entgegenkommen im neuen Jerusalem, im nächsten Kosmos. Dort, wo auch die Liebe gestaltend wirkt. Die Liebe, die gestaltend wirkt, dann auch über diese Lebensätherkräfte freuen. Denn das habe ich auch schon ein paar Mal erwähnt, von Liebe im wirklichen Sinn darf man erst dort sprechen, wo sie lebensschaffende Kraft ist. Liebe ist nicht nur Gefühl, ist nicht nur seelische Ebene, die gehört auch dazu, aber die eigentliche Liebeskraft ist lebensspendende Kraft. Lebensspendende Kraft bis ins feste Physische hinein.
das wird den neuen Kosmos kennzeichnen. Jetzt ist es im Gange, dass das sozusagen immer mehr in die Natur verwoben wird. Jetzt ist der Lernprozess sozusagen da, wo das entwickelt wird. Aber in dem neuen Kosmos wird das von Anfang an da sein. Das ist also eine ganz, ganz große Perspektive. Und wir können das alles aber heute bereits üben. Das heißt, wenn wir zum Beispiel unser Seelenleben so beweglich lebendig machen, ja, wie können wir das? Es wird jetzt gleich die nächste Frage sein, ja, wie tue ich denn da? Die Frage ist auch öfter gestellt worden, weil ich öfter gesagt habe, ja, wir müssen vom starren, logisch ableitenden Verstandesdenken zum lebendigen Denken übergehen. Ja, aber wie tue ich denn und wie nähere ich mich dem konkreter? Dann vielleicht ein paar Anregungen dazu. Also erstens ganz wichtig ist zu verbinden die Bewusstheit, die wir heute nur im Verstandesdenken haben, mit der künstlerischen Tätigkeit auf allen Ebenen. Das heißt aber jetzt bitte bei Gott nicht, dass ich meine Kunst aus dem Kopf heraus schaffe, verstandesmäßig, ganz und gar nicht. Dann töte ich das Lebendige drinnen. Sondern umgekehrt, ich muss aus dem lebendigen Gestalten, das ja bis in unsere Tage hinein noch im Grunde irgendwie unbewusst erfolgt. Man hat einfach irgendeinen Impuls, man fängt an zu gestalten und es wird, aber man weiß gar nicht wie. Dass wir beginnen, das bewusst mitzuerleben. Da gibt es nicht eine gedankliche Vorplanung. Ja, ich kann einen Plan haben, ich will ein Kunstwerk jetzt schaffen, das, weiß ich nicht, eine Naturlandschaft darstellt, das kann ich mir ja vornehmen. Aber wie ich es im Detail mache, vor allem wenn ich das Wesen dieses Naturteiles, dieser Naturgegend erfassen will. Das wird man heute sicher nicht mehr so machen, indem man es einfach wie eine Fotografie abmalt. Das sind erst so die Fingerübungen. Wenn ich so weit komme, dass ich die Lebenskräfte, die in einer Landschaft wirken, die dort gestalten, die Bäume, die aufwerfen sogar die Gebirge, denn das ist auch eine lebendige Kraft, nicht bloß eine mechanische Kraft. Wenn ich das erfasse und das in ein Bild farbiger Formen umsetzen kann, die nichts mehr zu tun haben mit dem, wie das äußerlich sinnlich ausschaut, sondern die einfach diese Kräfteströmungen wiedergeben, die in den Farben wiedergeben, welche Seelenqualitäten auch da dahinter stecken. Und wenn ich das so bewusst mache, dass ich diese Gesetzmäßigkeiten, das heißt, wie das alles zusammenwirkt, auch ganz klar gedanklich erfassen kann, dann bin ich in einem lebendigen Denken drinnen, zum Beispiel. Nur in einem Beispiel, aber die Vorübung dazu ist überhaupt einmal ins künstlerische Tun hineinzukommen, zum Beispiel im Malen, und während ich male und während das Bild entsteht und auch während ich es nachher betrachte, die Kräfte zu erleben, ganz bewusst, aus denen es entstanden ist. Und das wird nichts wegnehmen, diesem sozusagen ganz intuitiven Tun, diesem inspirierten Tun. Weil das bezeichnet man, ja, es ist einfach gekommen über mich und jetzt ist da. Die Zukunft ist, dass ich ganz bewusst erlebe, ja, was ist denn da eigentlich da? Weil zum Beispiel in der Malerei, das äußere Abmalen war es in Wahrheit nie. Auch da ging es dem Künstler darum, ja, wie entsteht denn das? Wie entsteht denn da der Glanz von mir aus auf dem Glas? Nur was ganz Einfaches jetzt. Wie muss ich das malen? Und in dem Moment erlebt er eigentlich, künstlerisch, aber noch halb bewusst oder unbewusst, wie entsteht denn das eigentlich? Der Physiker wird es physikalisch beschreiben, wie sich das Licht bricht oder spiegelt am Glas. Der Künstler erlebt es auf seine Art. Und das muss sich in Zukunft verbinden. Also das wird die Naturwissenschaft der Zukunft sein. Dass Kunst und Wissenschaft eines sind.
absolut eines sind. Heute sind das Welten, die nicht weiter auseinander sein könnten. Goethe hat in seiner Farbenlehre oder in seiner Metamorphosenlehre versucht, diesen Weg zu beginnen. Aber das ist ein kleiner Anfang in Wahrheit. Da können und müssen wir viel weiterkommen. Und das betrifft aber jetzt eben nicht nur die Malkunst oder sowas, sondern es betrifft alle Künste. Also ob wir jetzt malen, ob wir singen, ob wir musizieren mit einem Instrument, ob wir sprechen, rezitieren, schauspielen, wo die ganze Körperbewegung dazu gehört auch. Das war, dass ich authentisch bin. Weil, was tue ich denn, wenn ich, wir üben das in der Sprachgestaltung, wenn ich eine Rolle einstudiere, dann muss ich eigentlich zuletzt erleben können, was tut denn diese Rolle mit mir, mit meiner ganzen Körperbewegung. Die ändert sich, die wird anders, nämlich so, dass sie der Rolle entspricht. Und das heißt, ich erlebe damit aber, wie ein bestimmtes geistig-seelisches, nämlich das dieser Rolle entspricht, einen Körper ergreift und in ganz spezieller Weise damit tut. Dann wird man überhaupt erst verstehen, wie seelisch-geistiges, körperliches ergreift und ergreifen kann. Nicht, weil heute rätseln die Neurowissenschaftler, die Hirnforscher, ja, wie passiert denn das, dass das Hirnkastel jetzt den Körper ergreift und steuert irgendwie. Und Seele, Geist, ja, wir haben schon durch Mikroskope geschaut, wir haben nichts entdeckt. Na klar, kennen sie ja auch nicht. Kennen sie ja auch nicht. Sondern da gehört dieses eigene, bewusste, seelisch-geistige Erleben dazu. Aber im Zusammenhang ganz konkret mit der physischen Körperbewegung auch. Na, und im Tänzerischen ist es genauso. In der Eurythmie geht es dann weiter. Da kommt die ätherische Ebene ja ganz stark herein. Also auch die Lebenskräfte, die dabei eine Rolle spielen. Und aus allen diesen Künsten können auch Wissenschaften werden. Und werden sie. Und die Kunst wird auch ihre Vollkommenheit nur dann erlangen, wenn sie diese wissenschaftliche Klarheit drinnen hat. Wenn ich bei jeder Bewegung spüre, was passiert denn da eigentlich? Welche Wirkung hat das, dass ich das erleben kann? Und dadurch wird sich die Kunst auch weiterentwickeln. Alles, alle Künste werden sie weiterentwickeln. Die Eurythmie wird sie weiterentwickeln. Alles. Indem sie nämlich wirklich aus dem unmittelbaren Erleben geschöpft ist. Da gibt es keine äußeren Regeln, dann macht das so oder so. Weil die äußeren Vorgaben sind ja eigentlich nur daraus entstanden, dass ein Mensch wie Rudolf Steiner erleben konnte, was da passiert. Und daraus halt die Tipps geben konnte, wenn du das und das magst, dann bringst du diese und diese Kräfte in Bewegung. Aber voll und ganz hat man es dann, wenn man es im Tun unmittelbar erlebt. Wenn ich im Sprechen zum Beispiel bei jedem Laut erlebe, was tut der eigentlich? Was macht der? Wie verändert der den Menschen? Denn jeder Laut, den wir sprechen, verändert uns in Wahrheit. Und er hat eine Wirkung auch auf die anderen Menschen. Weil, ich habe das auch schon öfters erzählt, wenn wir sprechen, der Zuhörer, die Zuhörer sprechen mit. Leise, unbewusst, unhörbar. Aber sie sprechen mit, der Kehlkopf geht mit, die Muskeln gehen mit. Weil Sprechen ist ja auch nicht nur was da passiert. Es passiert im ganzen Körper, überall. Alles vibriert mit. So fein, dass wir es gar nicht bewusst miterleben. Hat man nur mit Hochgeschwindigkeitskameras überhaupt sichtbar machen können und ist dann drauf gekommen, ja, jeder einzelne Laut erzeugt ganz charakteristische Muskelzuckungen. Die sind so fein, dass man sie mit freiem Auge nicht sehen kann. Aber was wir einmal können werden, ist bewusst vom inneren Erleben her einzutauchen. Etwa heute haben wir das Bewusstsein nur da oben sitzen hauptsächlich. Und im Fuß, ja, höchstens wenn uns was auf den Fuß fällt, dann sagen wir, au, dann haben wir Bewusstsein da unten auch, ansonsten kriegen wir kaum was mit. Wir werden einmal, und einmal heißt, solange wir noch im physisch-stofflichen Körper inkarniert sind,
weil dann später, wenn wir das nicht mehr haben, geht es nicht mehr, da ist es spät. Wir werden bis in die feinsten Muskelfasern erleben, was da passiert und was es seelisch-geistig bedeutet. Weil wir sehen werden, wie der geistig-seelische Impuls hineinfährt sozusagen und ergreift die Muskeln und das ganze Knochensystem und alles, was da drinnen ist. Das mitzuerleben. Ich meine, dann werden wir auch gewaltige, heilende Wirkungen erzeugen können, nur durch das Wort alleine. Weil wir damit einfach im anderen, der zuhört, der mithört und es eigentlich innerlich nachahmt, ihm diese lebensspendenden Kräfte übergeben können, indem wir sie in uns erregen und bei ihm zum Mitschwingen bringen. So wird einmal die Medizin der fernen Zukunft ausschauen. Aber so fern in Jahrtausenden gerechnet ist es gar nicht. Weil das betrifft alles noch die Zeit, wo wir physisch, stofflich verkörpert sind. Muss man dazu sagen. Die Welt wird sich ändern. Komplett ändern. Jetzt können wir mal erste Vorübungen dazu machen. Das ist noch ganz, nicht einmal Volksschule, buchstabieren lernen sozusagen. Wir sind ganz am Anfang, aber es kann und muss und wird weitergehen, viel, viel intensiver. Also und da liegen dann eben genau diese heilenden und lebensspendenden Kräfte drinnen. Und das heißt also, wo ich Kunst betreibe und das immer mehr ins Bewusstsein hebe und daher eben auch dieses wache Element drinnen habe, das uns der Verstand zweifellos geschenkt hat und das wir ihm zu verdanken haben, wenn wir das verbinden können, sozusagen Herz und Hirn verbinden können, dann kommen wir langsam in dieses lebendige Denken hinein, das zugleich lebensspendend ist. Für uns selbst, aber auch für die Menschen, denen wir begegnen. Lebensspendend. Liebe heißt auch Leben spenden. Dort ist es erst wirkliche Liebe, alles andere ist Vorschulung dazu. Anfangen tut es dort, wo wirklich lebensspendende Kraft von mir ausströmt. Also das ist was man allen ein Stammbuch schreiben muss, die richtig sagen, ja, es geht darum, Liebe in der Welt zu entwickeln. Aber dann muss man wissen, in welche Dimension das hineingeht. Und hineingehen muss, damit es wirklich wirksam ist. Dass es viel zu klein ist, ein sentimentales Liebesgefühl. Ich liebe euch alle. Ich meine es ehrlich, ja, aber wenn man es ehrlich meint. Das ist die Vorschulklasse. Das ist schon gut, dass man es macht, aber das ist die Vorschulklasse. Anfangen tut es dort, wo ich so stark in mir rege mache, dass es als Lebenskraft ausstrahlt von mir. Und das wird von Tag zu Tag wichtiger. Gegenkräfte gibt es genug. Die arimanischen Kräfte sind solche Kräfte in Wahrheit. Und damit sage ich nicht, dass wir kämpfen sollen gegen Ahriman, weil die Kräfte sind notwendig auch, das haben wir schon oft besprochen. Aber wir müssen auch wissen, dass wir uns mit ihnen auseinandersetzen müssen und ihnen eine Ergänzung entgegenstellen müssen. Und erst in der Verbindung passiert das Heilsame. Wir brauchen schon den ahrimanischen Widerstand, aber wir müssen was dagegen setzen. Also zum Beispiel, wenn wir jetzt unsere Gegenwart nehmen mit der Corona-Krise und mit dem Angstelement, das kommt, das also ein extrem ahrimanisches Element ist, weil eigentlich dürfte der Mensch keine Angst haben. Vor was? Vom Tod, vor der Krankheit? Es kann nur heißen, dass ins Geistige kommt. Und Krankheit ist in Wahrheit nichts anderes als eine Chance, was Geistiges zu entwickeln. Ja, da sind Schmerzen damit verbunden, ist schon klar. Und es kann der Tod am Ende stehen. Ja, der Tod ist ja eigentlich der schönste Moment, den es geben kann, der Eingang ins Geistige. Die Früchte, die ich im Erdenleben gesammelt habe,
drüben zum Reifen zu bringen. Im Grunde gibt es nichts Schöneres. Das heißt jetzt nicht, dass wir uns gleich jetzt alle ins Wasser stürzen sollen, möglichst schnell. Das meine ich damit nicht. Weil so wie unser menschliches Dasein im Jetzt ist, läuft es eben gerade so ab, dass wir jetzt im Erdenleben, in der physischen Verkörperung Kräfte entwickeln, um sie dann in die geistige Welt hineinzunehmen und dort ausreifen zu lassen. Eigentlich ist es dann schon was wir in die geistige Welt hinein verschenken. So richtig eben erst mit dem Moment des Todes. Dann geht so wirklich, geht alles das, was wir uns erworben haben, bleibt dann nicht mehr nur unseres, sondern geht in die ganze Welt über. Wir können es jetzt im Erdenleben einem oder dem anderen Menschen schenken vielleicht oder einen Funken davon schenken, aber wenn wir hinübergehen, schenken wir es der ganzen Welt im Grunde. Und da wird es erst so richtig das, was es sein soll. Also vor was sollten wir Angst haben? Eigentlich müssten wir uns darauf freuen. Und wir bräuchten keine Angst haben. Und es ist ganz egal, ob das in jungen Jahren oder im Alter passiert. Das hängt auch mit dem eigenen Schicksal zusammen. Man denkt, welche großartigen Werke Herr Mozart in die Welt gestellt hat und in eigentlich sehr jungen Jahren hinübergegangen ist. Und es war für ihn genau das Richtige. Man kann nicht sagen, ja, was wären denn noch für Werke entstanden, wenn er, weiß ich nicht, 70, 80 Jahre alt geworden wäre. Nichts wäre mehr entstanden, nichts. Er hat die ganze Fülle dessen, was er geben konnte, in dieser kurzen Zeit gegeben. Und damit war seine Lebensaufgabe erfüllt. Das hängt nicht von der Zeitspanne ab. Manche sind halt ein bisschen flotter, indem sie es geben können. Andere brauchen ein bisschen länger. Ich meine, heute brauchen wir in der Regel länger, weil wir uns sehr stark mit den avimanischen Impulsen auseinandersetzen müssen. Und das sind die, die uns alt machen. Die uns auch helfen, ein langes Leben auf Erden zu führen oder uns zwingen, ein langes Erdenleben zu führen. Aber der geistige Impuls, den wir hinübernehmen können, hängt nicht von der Länge des irdischen Lebens ab, sondern davon, welche Kräfte ich darin rege gemacht habe. Einer hat vielleicht in seinem 15. Lebensjahr irgendeinen großen Wurf herausgebracht. Da war sein Ich noch gar nicht erwacht, bewusst, aber er hat es unbewusst herausgebracht. Und das genügt. Das allein war es wert, dieses Leben gelebt zu haben. Ja, selbst wenn ein Baby 2 Minuten nach der Geburt stirbt, dann war es da und hat etwas erlebt in diesen ersten paar Atemzügen. Und hat etwas getan damit. Noch nicht bewusst, aber das Ich war dabei. Und was es da in den 2, 3 Atemzügen erlebt hat, nimmt es mit. Und damit ist die Aufgabe erfüllt für diesen Menschen. Ich weiß, aus unserer irdischen Perspektive schaut das halt anders aus. Aber wir müssen halt auch einfach den Mut haben, die andere Seite zu sehen, das Ganze zu sehen. Und dann wird die Angst verschwinden. Die Angst ist der Ahriman, der von unten greift. Die ist immer der Ahriman. Und sie ist so ungerechtfertigt wie nur irgend möglich. Weil egal wann und wie es uns da rennt, wir nehmen was Großes mit. Und das ist das, was für die Zukunft zählt. Das muss uns schon klar sein. Ich meine, ich weiß, damit sage ich nicht, nein, das ist nichts, wenn man stirbt jetzt durch Corona oder sonst was. Wobei das gar nicht so viele sind. Mehr sind es, die mit Corona sterben, aber ist wurscht. Aber damit will ich die Tragik aus der irdischen Perspektive nicht kleinreden. Überhaupt nicht. Aber aus der geistigen Perspektive, die halt auch dazu gehört, ist das unwichtig. Völlig unwichtig. Sondern es geht darum, was nehme ich mit hinüber. Und nehmen wir an, es stirbt jetzt einer mit 50 Jahren und der Anstoß dazu war der Coronavirus. Dann ist die Schicksalsführung, nämlich an der unser Ich wesentlich mit beteiligt ist, nämlich unser wirkliches Ich,
so weise, dass zu dem Zeitpunkt die Entwicklung hier, auf die er in diesem Leben auf der Erde machen konnte, vollendet ist. Wir gehen aus dem Erdenleben heraus, und zwar immer, in jedem Fall, egal ob durch Unfall, ob durch Fremdverschulden, durch sogenanntes, durch Krankheit, was auch immer, wir gehen in das Leben nach dem Tod, weil wir es wollen zu diesem Zeitpunkt. Die Ursache des Todes, die eigentliche Ursache des Todes ist unser, in Wahrheit, freier Wille. Weil wir sagen, nur wir kriegen es halt in unserem Erdenbewusstsein nicht mit. Aber der Tod tritt immer ein durch den Entschluss, meine Aufgabe ist vollendet, die ich mir vorgenommen habe. Und ich muss und will jetzt hinübergehen, um diese Früchte der geistigen Welt einzuverleiben und gestärkt durch das Ganze zu einem neuen Leben herunterzukommen. Und das ist der Fall, ob ich eine Minute nach der Geburt sterbe oder mit 105 Jahren. Das ist ganz egal. Ja, nehmt es einmal auf. Ich weiß, dass das jetzt eine starke Aussage ist. Und man könnte jetzt noch einen Einwand machen, ja, darf ich dann einem Menschen nicht helfen, wenn er krank ist, und versuchen, sein Leben zu retten? Na, sehr wohl. Das gehört alles zu dem Plan dazu. Wir leben ja nicht als einzelne Wesen auf Erden, sondern sind schicksalsmäßig verbunden mit anderen Menschen, auch mit Ärzten, die uns behandeln, mit Menschen, die uns pflegen, mit Menschen, die uns durch ihre Liebeskraft stärken. Das alles gehört mit dazu. Und das gibt uns neue Möglichkeiten, was zu tun. Aber wir beschließen zu gehen in dem Moment, wo wir wissen, meine Möglichkeiten für dieses Erdenleben sind ausgeschöpft. In dem Moment gehen wir, wollen wir gehen. Dann brauche ich keine Angst mehr haben. Der Ahriman erzeugt die Angst, weil er diese, wie soll ich sagen, ja, Vollkommenheit, die wir eigentlich im Geistigen anstreben, im Grunde hier in der physischen Welt anstrebt und im Grunde die perfekte physische Welt schaffen will. Und da ist natürlich ein Drama, wenn das jetzt kaputt geht da unten. Ich sage es jetzt bewusst so, wenn der Körper kaputt geht. Dann werde ich versuchen, das mit aller Kraft zu erhalten. Und das Teuflische, das wirklich Teuflische daran ist, dass es dadurch gelingen könnte, Menschen, die aus freiem Entschluss eigentlich gehen wollen, hier festhält und dadurch ihre geistige Entwicklung behindert. Weil eigentlich, wenn der Moment da ist, wo ich sage, jetzt will ich hinüber, weil es ist fertig und jetzt muss ich aber noch vielleicht 20 Jahre leben. Nur durch die Technik, nicht weil ein Arzt da ist, der bewusst oder unbewusst ein Gespür hat für das Schicksal des Menschen. Sondern ich werde einfach gefesselt an die Erdenwelt. Dann ist das ganz dramatisch. Und es ist dann viel, viel schwerer, wenn dann doch irgendwann der Tod eintritt, diesen Impuls weiterzutragen, weil da ist eine Zeit drinnen, die einfach ein Todeselement hineinbringt, was ganz Ungutes hineinbringt. Etwas, was uns den arimanischen Kräften verwandt macht. Damit sage ich nicht, dass wir nicht auch Technik in der Medizin einsetzen können. Wir werden es tun und es wird heilsam sein. Aber das Bewusstsein des Arztes muss dabei sein. Das Bewusstsein, der hat eine geistige Aufgabe hier. Ich kann ihm Kräfte geben, ich bin ein Teil seines Schicksals. Das muss ich wissen. Und dieser geistige Kräfteaustausch ist dann das Wichtige, weil durch diese Begegnung entsteht was Neues. Dadurch hat er dann die Möglichkeit, den Impuls noch weiter auszuarbeiten in diesem Leben. Aber das muss dabei sein. Wenn es nur ein Impuls ist, der sozusagen einfach das Leben und das Bewusstsein erhält, und was ganz schlimm ist, wenn dann nur mehr das Leben erhalten wird und einer jetzt 30 Jahre im Koma liegt und durch die Maschinen künstlich am Leben erhalten wird, das ist ein ganz entsetzlicher Zustand, weil der schwebt zwischen
nicht hier sein und nicht dort sein. Und in dem Schwebezustand wird er festgehalten. Und das ist genau der Zustand, den der Ahriman sucht, mit dem Menschen zu machen. Also, wenn man es genau nehmen will, wie der Ahriman einen Menschen erzeugen, bei dem das Ich herausgeht, unten der Körper und das, auch das Seelische wird am Leben erhalten und das Ich schwebt aber drüber irgendwo. Es kann aber nicht wirklich den Weg durch die geistige Welt machen, weil es ist gefesselt da unten. Weil solange der Organismus da unten funktioniert, kann es nicht weg. Es wird also in der erdnahen Sphäre gefesselt. Und dann, so hofft Ahriman halt, kann er die schöpferischen Kräfte des Ich anzapfen, ohne dass ihm das davon geht und ihm Paroli bietet. Weil die hat er eben nicht. Der Mensch hat den Zugang dazu, er nicht. Und das ist genau die Zukunft, die er für den Menschen als Ideal ansieht, weil unten, dem, ich sage jetzt bewusst, dem Werkel, das da unten zurückbleibt, mit technischen Mitteln, Lebensverlängerung bis zum geht nicht mehr, dem geht's gut unten. Da ist ein Seelisches sogar dann drinnen. Wird kommen, dass man das kann. Und dem geht's total gut. Aber das Ich steckt fest. Es kann nicht runter und nicht rauf. Und da ist die Gefahr, dass die ahrimanischen Kräfte, aber noch stärkere Kräfte, dann überhaupt dieses Ich in ihre Sphäre hinunterziehen können einmal. Und dann sogar am Ende der Erdentwicklung damit ein eigenes Reich bilden. Ein eigenes Reich bilden. Und dieses Menschen-Ich dann aus der regulären Menschheitsentwicklung ausscheidet. Wir werden sehen, dass das nicht der letzte Umkehrpunkt ist. Es gibt sehr wohl Möglichkeiten, dann noch zurückzukommen und vor allem durch die Hilfe anderer Menschen. Aber das ist eine Gefahr, die jedenfalls sehr nahe ist. Die sehr nahe ist, also zumindest auf der untersten Ebene mit Lebensverlängerung und diesen Dingen, das ist heute in technischer Griffweite. Absolut. Das heißt, dass davon wird ein guter Teil in den nächsten 10, spätestens 20 Jahren verwirklicht sein. Vieles davon gibt es schon. Und ob es heilsam ist oder satanisch ist, wird abhängen davon, nur abhängen davon, mit welcher geistigen Gesinnung es eingesetzt wird. Nichts davon muss schlecht sein. Also ich betone noch einmal, es geht nicht dagegen, das alles, na das wollen wir nicht und brauchen wir nicht. Wir werden es brauchen und es wird uns helfen, wenn es aus der richtigen geistigen Gesinnung gemacht wird. Es wird auch wieder verschwinden dann irgendwann einmal, aber es ist eine gewisse Phase, wo die Auseinandersetzung eben mit diesen Kräften, die uns bis ans Innerste heranrücken, eben die Auseinandersetzung mit den ahrimanischen Mächten, die wird wichtig für uns sein. Je nach Schicksalslage wird es halt so oder so eintreten, aber diese Auseinandersetzung, dieses sich hautnah verbinden mit dem ahrimanischen Reich, hautnah verbinden, ich sage es jetzt bewusst hautnah oder sogar unter die Haut gehend, das wird notwendig sein. Auch im Sinne der geistigen Entwicklung. Nur man muss verdammt aufpassen, dass der Ahriman nicht das Übergewicht kriegt. Weil dann kann es kapital schief gehen. Wir werden solche Schilderungen sehen, was dann alles passieren kann. Wird nämlich in der Apokalypse in Bildern natürlich, aber doch sehr eindrucksvoll geschildert. Auf das werden wir kommen. Ja,
kommt also einiges auf uns zu. Vor allem dieses Zeitalter der 7 Posaunen, das eigentlich also jetzt die Zukunft betrifft, das Zeitalter eben das letzte Zeitalter der physischen Erde sein wird, das ist ein Aspekt davon. Aber ich habe auch schon öfter gesagt, diese imaginativen Bilder da kann man auf sehr unterschiedliche Zeiträume beziehen. Weil eben schon in der nächsten Weltebene, das heißt im Ätherischen und erst recht in der Seelenwelt, also im Astralischen, unsere Zeitvorstellung völlig ungültig ist. Also im Ätherischen zum Beispiel kann man sich frei in der Zeit bewegen, was so viel heißt, alles, was wir im zeitlichen Nacheinander erleben, ist dort gleichzeitig da und hat eine Beziehung zueinander. Also das Ätherische ist im Grunde ein Zeitorganismus, der Entwicklungszusammenhänge lebendig gestaltet. Das heißt, im ersten Einzeller, der auf Erden entstanden ist, schwingt der Endzustand des Lebens auf Erden mit. Egal wie man sich den Einzeller jetzt vorstellt. Gibt es ja auch noch Vorstufen, wo das viel, viel größer war und wo die ganze Erde lebendig war. Wo die ganze Erde könnte man mit einem fruchtbaren Ei vergleichen. Hat man ja auch gemacht. Und erst als die Erde zu sterben begann, hat das Leben im heutigen Sinn auf Erden begonnen. Das heißt das zellulare Leben, die Einzeller und diese Dinge. Das muss man sich auch mal die Frage, wie ist das Leben entstanden? Ja, da waren zuerst irgendwelche Moleküle, Eiweißmoleküle und DNA-Moleküle, die sich gebildet haben und die schwimmen herum und dann viel Blitz und Donner dabei und irgendwann entsteht halt die erste Zelle, das erste Bakterium oder Archebakterium oder irgend sowas. Das ist der Zeitpunkt, wo das Erdenleben zu sterben beginnt. In dem Moment, wo die Erde als Lebewesen zu sterben beginnt, entstehen diese lebendigen Abkömmlinge. Da fängt es an. Also das heißt, das Sterben der Erde beginnt genau zu dem Zeitpunkt. Und ist natürlich im Laufe der Zeit immer stärker geworden. Und je stärker es geworden ist, desto höher entwickelte Lebewesen kommen heraus, desto komplexere Lebewesen kommen heraus. Das heißt in Wahrheit Lebewesen, die immer mehr Tod in sich tragen auch. Wir am meisten. Nicht jetzt an Jahren gemessen, aber wir haben die meisten Todeskräfte in uns aufgesammelt. Die geben uns das Bewusstsein, die brauchen wir dazu. Das heißt, wir töten uns sowieso durch die Art, wie wir uns geistig betätigen, weil wir da drin auch die Todeskräfte haben, um uns diese geistige Tätigkeit zu Bewusstsein zu bringen. Im Erdenleben können wir das zunächst einmal, so wie wir heute sind, im Durchschnitt nicht anders. Es wird dann schon anders, wenn wir ins lebendige Denken gehen und uns da Ätherkräfte bedienen dabei, dann wird es schon etwas anders. Aber solange wir dieses Verstandesdenken haben, und die ersten Anfänge sind schon sehr früh, zart natürlich, aber doch, seitdem betreiben wir unseren Sterbensprozess. Mit jeder geistigen Tätigkeit, die wir entwickeln auf Erden. Das heißt, indem wir geistig tätig sind auf Erden, zunächst einmal so wie wir es halt als Erdenmenschen können, wenn wir noch nicht so weit sind, dass wir uns auf die nächste Ebene erheben können, dann arbeiten wir durch unsere geistige Tätigkeit unserem Tod zu. Wir eilen ihm entgegen. Und je abstrakter wir sind, desto mehr eilen wir ihm entgegen. Und sagt es jetzt nicht, aber in der modernen Welt sind doch viel mehr Menschen, die alt werden, 80, 90 Jahre und so weiter. Das ist nur ein Zeichen, dass der Lebensprozess immer zäher und träger wird. In Wahrheit lebt jeder Mensch gleich lang. Von der Ätherkraft, die er hat. Natürlich je nach seinem Schicksal, aber im Prinzip gleich lang. Und der eine verbraucht es in 10 Jahren und stirbt mit 10 Jahren, der andere wird 110.
dann fließt das Leben aber während dieser 110 Jahre im Vergleich dazu viel, viel schwächer. Natürlich gibt es individuelle Unterschiede, dass insgesamt einer mehr Lebenskräfte mitbringt und einer weniger, aber im Prinzip geht es immer darum, verbrauche ich es in einer kurzen Zeit oder in einer längeren Zeit. Das ist der Unterschied. Und, ja, und der Ahriman hilft uns heute, das halt immer mehr auszudehnen. Und die nähere Zukunft wird es bringen, dass das noch mehr ausgedehnt wird. Und dem arbeitet man schon sehr heftig. Wenn man schaut, was alles schon im Prinzip möglich ist, Züchtung von Organen zur Transplantation. Also so die Transplantationen, wie es es heute gibt, die werden innerhalb sehr kurzer Zeit überholt sein, sondern man wird einfach aus den Körperzellen des Menschen, aus der DNA des Menschen selber Organe züchten können. Ansätze dazu gibt es bereits. Und zwar auch komplexe Organe. Na, stellt euch vor, wie das weitergeht. Dann kann ich beliebig austauschen, erneuern. Also das heißt, dann wird der Körper wirklich langsam zu einem Art technischen Gerät, allerdings auch, wo halt immer Ersatzteile ausgetauscht werden. Das ist ganz nahe von den Möglichkeiten her. Das sind Techniken, die man auch auf anderer Ebene verwendet. Die Ernährung wird sich ändern. Es gibt bereits, also künstliche Ernährung gibt es eh schon länger, aber es gibt welche, die täuschend nachahmt Fleisch, Fisch, sowas. Das konkret, also jetzt vor ein paar Wochen hat in Wien eine Firma aufgemacht. Die erzeugt künstlichen Lachs zum Beispiel. Der also nicht nur so schmeckt, sondern so ausschaut und die Struktur davon hat, das ist das Wesentliche. Und der Weg geht dorthin, also wirklich eine Gewebestruktur zu erzeugen, die der natürlichen nicht nachsteht. Das gibt's bereits. Jetzt, hier und heute. Aber das die Spitze des Eisberges und die Beschleunigung dieser Entwicklung ist im Moment in einem Höhlentempo. Aber man muss auch die andere Seite sehen. Was bedeutet das denn auch? Das bedeutet doch zum Beispiel auch, dass ich, wenn ich Fleischesser bin oder was, oder Fischesser bin, dass ich nicht mehr Tiere dafür opfern muss. Ich will damit gar nichts sagen. Aber die Welt wird sich verändern. Und das wird kommen. Das kommt unter Garantie, weil es eigentlich schon da ist. Also mit all diesen Dingen werden wir uns auseinandersetzen müssen. Also Herr Ahriman lässt grüßen. Also es geht darum, was setzen wir ihm entgegen. Ja, jetzt will ich euch ein bisschen einmal was vorlesen, auch aus der Apokalypse, nämlich zu diesen 7 Siegeln und auch zu diesen 7 Posaunen. Wir werden da im Übrigen sehen, dass da auch ein sehr interessanter Einschnitt ist nach der 4. Posaune. So wie bei den Siegeln im Grunde auch ein großer Einschnitt ist nach dem 4. Siegel. Und womit hängt es zusammen? Ja, ich kann noch was sagen, wo ein großer Einschnitt war, der größte überhaupt, bei den 7 Kulturepochen. Da war auch nach den ersten 4 oder in der 4. Kulturepoche auch ein großer Einschnitt. Und dessen Wirksamkeit dann so ganz groß eben erst am Ende der 4. Epoche herauskommt. Nämlich das Erdenleben des Christus. Und damit, dass diese Christuskraft wirklich in unser Ich voll bewusst beginnen kann einzuziehen. Und heute, in der 5. Epoche, stehen wir im Bewusstseins-, Seelenzeitalter. Und da wird es darum gehen, dass uns bewusst wird, dass diese Christuskraft in unserem Ich drinnen lebt.
Und dass wir sie auch handhaben können. Nicht nur, aha, ich staune sie an, sondern wirklich, dass wir aus ihr tätig werden. Dann sind wir eigentlich erst Christen. Und mit irgendeiner Konfession hat das dann aber gar nichts mehr zu tun. Mit irgendeiner Kirche hat das gar nichts mehr zu tun, sondern das ist einfach eine Realität, die jeder erleben kann, wenn er dieses Bewusstsein entwickelt. Das wird erst das wirkliche Christentum sein. Und dann werden sie alle Religionen, so wie wir sie heute kennen, aufhören in Wahrheit. Denn die waren Hilfsmittel, um dorthin zu kommen. Manchmal auch Bremsmittel. Nehmen wir die christliche Kirche, hat eigentlich, also die Hauptleistung, die sie vollbracht hat, ist das materialistische Denken vorzubereiten. Also durch die Mönche, die das studiert haben, die das Gedankenleben entwickelt haben, zuerst noch sehr lebendig, dann wird es immer toter, immer abstrakter, weil im Verstandesdenken, das auch der Theologie zugrunde liegt, um was geht es da eigentlich? Das ist ein juristisches Denken. Nichts anderes. Das heißt, ein Denken, worum es geht, den Anspruch des Ego zu untermauern. Das steckt drinnen. Und dieses Denken führt in letzter Konsequenz nicht zum Christus, sondern zum Materialismus und zu Ahriman, der Herr der materiellen Welt ist. Dort führt es hin. Das ist die Aufgabe, die die Kirche vollbracht hat. Ich sage die Institution der Kirche. Die Aufgabe. Die Aufgabe wohl auch. Und der zweite große Pfeiler, der dazu beigetragen hat, der überhaupt bei den Christen den Anstoß dazu gegeben hat, war das arabistische Denken in Verbindung mit dem Islam. Da ist auch, und das ist ganz stark darin, Allah, der einige und einzige Gott, der gesetzmäßig die ganze Welt regelt und dem alles zu folgen hat. So wie man heute die materielle Welt sieht. Da gibt es die Naturgesetze, den Gott gibt es zwar nicht, aber die Naturgesetze regeln alles. Und wir sind im Grunde willenloses Werkzeug oder willenloser Spielball dieser Naturgesetze. So sieht sie heute im Großen und Ganzen die Naturwissenschaft. Höchstens lässt da den Zufall zu, also irgendwas wird noch gewürfelt drinnen. Aber was geschieht, wird bestimmt durch Naturgesetze. Das ist die moderne Form dessen, was im Islam drinnen steckt. Ist dasselbe, was drinnen steckt, aber auch schon im Alten Testament. Auch da ist es der eine Gott, Jahwe halt oder so. Der steht, obwohl am Anfang drinnen ist die Gemeinschaft der 7 Elohim, aber das wird dann langsam vergessen, dann ist nur mehr Jahwe Elohim und dann ist überhaupt nur mehr Jahwe, der eine, der alles macht. Gesetzlich regelt, Gott der große Gesetzgeber. Die Naturwissenschaft sagt genau dasselbe, nur das Wort Gott hat es weggestrichen und das sind die Naturgesetze. Das heißt, man hat sozusagen vergessen den Gesetzgeber. Die sind halt irgendwo von Haus aus da. Das ist die wahre Aufgabe dieser, namentlich der Buchreligionen. Das vorzubereiten. Also das ist eine der Aufgaben, die sie erfüllt haben jedenfalls. Die andere, dass wir den wirklich christlichen Impuls in uns erfassen, haben sie im Großen und Ganzen als Institution nicht erfüllt. Damit sage ich nichts Böses gegen die Kirchen, weil offensichtlich das eben auch stattfinden musste. Und es ist Teil dessen, was wir auch brauchen, um dieses wirklich christliche Element zu entwickeln, eben genau diese Auseinandersetzung. Auch mit den materiellen Kräften, mit den arimanischen Kräften. Und so gesehen führen uns die Kirchen oder diese Religionen dorthin, schaut euch das an. Auch wenn sie es nicht so aussprechen. Aber im Hintergrund steckt es. Und im Großen ist es der Kampf oder die Auseinandersetzung dahinter auch zwischen unserem Ich und unserem Ego,
das eben unter dem Einfluss der Widersacher steht. Und mit dem hat das Verstandesdenken zu tun, weil das Verstandesdenken hat im Grunde keine andere Aufgabe, als dem Egoismus zu dienen. Keine andere Aufgabe. Nicht einmal in den Naturwissenschaften, die eigentlich in Wahrheit mit Natur sehr wenig zu tun haben, sondern eigentlich in Wahrheit Technikwissenschaften sind. Weil sich selbst ein Biologe heute, wenn er es mit der äußeren Wissenschaft alleine betrachtet, nur dorthin kommt im Grunde jedes Lebewesen als einen komplexen biochemischen Apparat aufzufassen. Und da fehlt etwas Wesentliches einfach drinnen. Das heißt, das ist alles das Ergebnis. Aber das ist nichts Schlechtes, das ist was Notwendiges. Wir brauchen die Auseinandersetzung. Nur dann entwickeln wir ein geistiges Bewusstsein, das nämlich stark genug ist, mit dieser Welt fertig zu werden. Und erst dadurch können wir unsere volle Ich-Kraft ausschöpfen. Wenn wir jetzt sagen, interessiert mich nicht da unten, hinauf ins Geistige, dann werden wir alles aufgeben, was wir bis jetzt angestrebt haben, in Wahrheit. Dann kommen wir in Luzifers Reich und sind halt auch so ein luziferisches Engel dann irgendwann. Und das ist nicht die Zukunft, die uns eigentlich ermöglicht ist. Da weichen wir ab. Und das ist auch die große Gefahr, und darum kommt das als Ergänzung des materialistischen Zeitalters. Das luziferische Element sind die vielen esoterischen Strömungen, die ins Luziferische gehen. Die Glück hinauf, schweben im Geiste. Ach, interessiert mich nicht da unten der arimanische Schmutz. Ich schwebe hinauf, aber da schwebe ich nicht ins Geistige hinauf, sondern in die luziferische Welt. Und daher tritt das gemeinsam auf, ganz klar. Und eben auch diese Religionen, die eigentlich ins Arimanische ziehen, arbeiten natürlich immer mit dem Luzifer an der Oberfläche auch, um es ja verlockend zu machen. Kommt zu uns. Das Prachtvolle in der Kirche, wenn wir es jetzt nur nehmen in den Kirchen oder so, spielt eine Rolle. Damit sage ich auch nicht, dass es schlecht ist, weil da auch ein starker geistiger Ausdruck drinnen ist. Aber wenn es so genommen wird, als die Menschen zu beeindrucken, sie anzuziehen, ihre Begierden geradezu zu wecken, dann ist es was Luziferisches. Also das sollte uns bewusst sein. Also man muss diese Welterscheinungen einfach durchschauen, was sie bedeuten. Und in dem Moment, wo man es durchschaut, sieht man, dass sie einen Sinn machen, dass sie notwendig sind, aber dass sie bei Gott nicht die ganze Geschichte sind. Sondern dass da das eigentlich Wesentliche noch gar nicht gesagt ist. Und zudem soll man besonders im Zeitalter der Posaunen aufgerufen werden, das zu durchschauen. Und die Vorbereitung dazu sind jetzt hier auch die 4 ersten Posaunen, die gehen einmal eben bis zu dem Zeitraum, oder entsprechen vergleichsweise bis zu dem Zeitraum, wo Christus auf Erden gelebt hat. Und danach, ab der 5. Posaune, beginnt die eigentliche Aufgabe, wo das Ich bewusst anfangen kann, die Dinge zu gestalten, umzuwandeln, ins Gute zu führen. In bewusster Auseinandersetzung mit den Widersachern. Und das wird sich ganz exakt da im Text widerspiegeln in der Apokalypse. Da ist also auch nach der 4. Posaune ein ganz großer Bruch und dann öffnet sich der Abgrund. Der Widersacher wird dort hinein verbannt, aber das heißt aber auch die Auseinandersetzung mit ihm. Und das ist erst der zweite Anfang dann. Aber auf das will ich heute nicht näher eingehen, aber ich will einmal die ersten 4 Posaunen
ertönen lassen. In textlicher Form ertönen lassen. Das heißt als Inspiration. Die wir versuchen wollen, irgendwo durchzuhören. Aber wie gesagt, vielleicht brauchen wir da noch 10, 20 Jahre dazu, bis es uns wirklich klar wird. Oder wie auch immer. Aber wenn wir uns jetzt damit beschäftigen, spätestens wird es uns klar, wenn wir hinübergehen. Also selbst wenn wir jetzt das bis zur letzten Atemzug studiert haben und uns die Bilder immer wieder geholt haben und sagen, ich weiß eigentlich noch immer nicht, was das bedeuten soll. Es klingt zwar alles furchtbar und der Kerl da im Video sagt mir dauernd, das ist eigentlich was Positives, aber ich verstehe es nicht. Wenn man drüben ist, versteht man es. Wenn man sich ehrlich damit auseinandergesetzt hat und nicht ein vorzeitiges Verständnis erzwingen wollte. Wir neigen halt vom Verstand her so dazu, dass wir sagen, ja, ich will aber jetzt bitte sofort und gleich wissen, was ist damit gemeint. Und dann beurteile ich, will ich das oder will ich das nicht. Das ist der Verstand. Wirkliche Inspiration entsteht, indem ich so lange lebe mit diesen Bildern, mit diesen Imaginationen, bis sie zu mir sprechen. Dann bin ich so weit, diese Stimme zu hören, nämlich, die eigentlich immer da ist, aber nur meine geistigen Ohren sind halt noch nicht geöffnet. Das heißt, wenn sie offen sind, dann vernehme ich diese Stimme, bildhaft gesprochen. Sie ist aber immer da. Hier und jetzt. Immer da. Die Schwierigkeit ist halt die Ohrwascheln aufmachen, die geistigen. Aber wenn wir einfach in unserer Gesinnung tragen, ich habe die Geduld zu warten, bis es kommt, dann reifen diese Organe. Also das sicherste Mittel, dass sie immer zubleiben, ist, dass ich schnell eine fertige Erklärung haben will. Das ist der beste Weg, die geistigen Ohren zu schließen. Ich muss warten, bis ich reif bin dazu. Weil in Wahrheit heißt es, das Bild wirkt und lebt in mir. Es verändert mich oder ich verändere mich dadurch, dass ich damit lebe. Diese Lebenskräfte, die da drinnen sind, in mir rege mache. Und wenn das so weit ist, dass das wirklich in mir lebensfähig ist, dann kommt irgendwann der Durchbruch, dass auch die Inspiration dazu kommt. Dann bin ich bereit. Und vorher kann man, wer immer will, was erzählen darüber, der vielleicht wirklich für sich die Stimme der Inspiration gehört hat, der andere wird es nicht verstehen. Er wird es missverstehen. Weil man muss sie letztlich selber hören. Ich meine, das ist das, was uns wirklich weiterbringt. Na, vertiefen wir uns einmal in die Bilder, aus denen die Posaunen einmal ertönen sollen. Ich erinnere euch daran, das Ganze hat sich abgespielt schon oder beginnt schon, als das 7. Siegel geöffnet wurde. Da entsteht einmal eine halbe Zeitenrunde lang ein tiefes Schweigen. Und dann da sind 7 Engel, kommen dann, die vor dem Vater Gottes stehen. Jetzt ist ganz bewusst der Vater Gott angesprochen. Und ihnen werden 7 Posaunen gegeben. Das ist während der Öffnung des 7. Siegels, also nachdem eine halbe Zeitenrunde lang Schweigen war. Dann kommen die Engel mit den 7 Posaunen, dann kommt ein Engel mit einem goldenen Rauchgefäß und ihm wird viel Räucherwerk gereicht und dann gießt er noch dieses Rauchgefäß, erfüllt mit dem Feuer des Altares, auf die Erde hinunter. Was immer das bedeuten mag. Und dann rollen Donner, es tönten Stimmen und es zuckten Blitze und die Erde erbebte.
Das ist das Bild jetzt dafür. Das Bild haben wir schon bei den Siegeln ein bisschen gesehen, als das 6. Siegel geöffnet wurde. Auch da kommt eigentlich der Durchbruch zur geistigen Wahrnehmung, dort also zur Imagination vor allem. Da spielt immer Erdbeben, Erschütterung und so weiter eine ganz starke Rolle. Und die ganze Sinneswelt zerfällt nämlich. Das ist das Wichtige, weil wenn ich in die geistige Wahrnehmung komme, verschwindet einfach einmal die Sinneswelt fürs Erste. Und das ist dramatisch. Und noch stärker ist das eben, wenn es jetzt in die Inspiration geht und da ist jetzt vorhin auch die Töne, die man hört. Da rollt den Donner, es tönt den Stimmen, es zuckt den Blitze, da ist das Licht auch dabei und die Erde erbebte. Also da dröhnt dann die ganze Erde. Und dann heben erst die Posaunen an. Und das lese ich jetzt auch vor. Und die 7 Engel, welche die 7 Posaunen in Händen hielten, bereiteten sich vor zu posaunen. Und der erste posaunte, da entstand Hagel und Feuer mit Blut vermischt und prasselte nieder auf die Erde. 1/3 der Erde verbrannte, 1/3 aller Bäume verbrannte und alles grünende Gras verbrannte. Und der zweite Engel posaunte, da wurde etwas wie ein großer im Feuer brennender Berg hinabgestürzt ins Meer, und 1/3 des Meeres wurde in Blut verwandelt, und 1/3 aller beseelten Geschöpfe im Meere kam um, und 1/3 aller Schiffe wurde zerschmettert. Und der dritte Engel posaunte, da fiel ein großer Stern vom Himmel, brennend wie eine Fackel. Er traf im Sturze 1/3 aller Ströme und aller Wasserquellen. Der Name des Sternes ist Wermut. 1/3 von allen Gewässern wurde in Wermut verwandelt und viele Menschen starben an dem Wasser, das so bitter geworden war. Und der vierte Engel posaunte, da traf ein Schlag den 3. Teil der Sonne und den 3. Teil des Mondes und den 3. Teil der Sterne, so dass 1/3 von ihnen verfinstert wurde und der Tag 1/3 von seinem Licht verlor und die Nacht desgleichen. Das ist das Ertönen der ersten 4 Posaunen. Ich will jetzt nur einen einzigen Hinweis geben, weil es so oft wiederholt wird, immer wieder das Drittel. Das Drittel, der 3. Teil. Ich lese was anderes vor, eine Zeile nur. Aus dem Brief an die Gemeinde von Thyatira, die entspricht der 4. Kulturperiode. Also jener Kulturperiode, in der der Christus auf die Erde gekommen ist. Ich muss nur schnell die Stelle finden. Kurz, Geduld. Na, ich habe es falsch gesagt, aber nicht ganz falsch gesagt, weil der Hintergrund ist die 4. Gemeinde von Thyatira, aber ausgesprochen wird es bei der Öffnung des 4. Siegels. Da gibt es ja einen Zusammenhang, nicht? Weil immer die mit der gleichen Zahl gehören irgendwie zusammen. Und man kann das auch alles gleichzeitig erleben. Also das heißt, das 4. Siegel hat eine Beziehung zur 4. Kulturepoche, so wie auch die 4. Posaune eine Beziehung dazu hat. Und hier bei der Öffnung des 4. Siegels,
erscheint das fahle Pferd und der Name des Reiters heißt Tod. Und das Reich der Toten ist sein Gefolge. Also da ist das Bewusstsein für den Tod erwacht. Und jetzt steht weiter, ihnen ist Vollmacht gegeben über ein Viertel der Erde. Da tritt jetzt ein Viertel auf. Ja. Und da ist jetzt ein Drittel. Oder der dritte Teil. Und hier der vierte Teil. Wenn wir das Menschenwesen nehmen, so wie es auf Erden verkörpert ist, also mit dem Ich drinnen, vielleicht schon entwickelt die höheren geistigen Wesensglieder innerhalb des Ich, aber das Ich auf jeden Fall, der Astralleib, also der Seelenleib, der Ätherleib und der physisch-stoffliche Leib. Also Ich ist das Erste. Das Zweite ist der Astralleib, das Dritte der Ätherleib, das Vierte der physisch-stoffliche Leib. Mit dem vierten Teil ist dieser physisch-stoffliche Leib gemeint. Nichts anderes. Das ist der vierte Teil unseres Menschenwesens, so wie wir auf Erden leben. Jetzt frage ich euch, was wird der dritte Teil sein? Der Ätherleib. Ganz genau. Der dritte Teil ist der Ätherleib. Das heißt, mit dem Geschehen hier, was jetzt geschildert wird, wird eigentlich geschildert, wie, naja, der Angriff auf den Ätherleib erfolgt. Das erfolgt hier im Zeitalter der Posaunen, weil am Ende dieses Zeitalters ist nicht nur das Physische des Menschen, sondern auch der Erde weg, aber auch das Ätherische. Nicht wahr? Mit dem Ende des Zeitalters der 7 Posaunen, im Großen gesehen, hört die physische Erdentwicklung, die physisch-ätherische Erdentwicklung, um es genauer zu sagen, auf. Und dann geht es in einen rein seelischen Zustand über. Das ist der eine Hinweis, den ich geben will. Bitte. Es ist doch ein Unterschied, ob es jetzt ein dritter Teil ist oder ein Drittel. Also hier in der Übersetzung steht ein Drittel. Ich hätte dann jetzt eine Dreiteilung darunter verstanden, keine Vierteilung, sondern eine Dreiteilung. Also Geist, Seele und Leib wäre das dann vielleicht. Ja, kann man auch so lesen, ja, sicher. Kann man auch so lesen. Aber nur, wenn man die Gliederung in Leib, Seele und Geist nimmt, muss man wissen, beim Menschen ist das Leibliche ja im eigentlichen Sinn physischer Leib, Ätherleib, Astralleib. Der Astralleib zum Beispiel beim Menschen bleibt aber zu dem Zeitpunkt noch erhalten. Also, ja, ich will nicht euch festnageln, dass das nur die eine Bedeutung hat mit dem Ätherleib, das ist schon klar. Also gerade bei solchen imaginativen Schilderungen, durch die jetzt aber hier die Posaune bereits durchtönt, also die Inspiration, die sind immer vieldeutig. Und man kann verschiedene Aspekte herauslesen, das ist ganz wichtig. Also ein und dasselbe Bild kann sehr unterschiedliche Aspekte zutreffend schildern. Und es ist trotzdem nicht Willkür, weil jetzt wird irgendein Außenstehender vielleicht leicht sagen, naja, da kann man ja dann alles rein oder raus interpretieren. So ist es nicht. Aber man kann sehr unterschiedliche Dinge damit beschreiben. Wir werden nämlich auch sehen, dieses Zeitalter der Posaunen, das im Großen, also diesen 7. und letzten Hauptzeitraum der physischen Erdentwicklung betrifft, das kann ich auf unsere Zeit auch beziehen. Und zwar wirklich ganz konkret auf unsere jetzige, also seit dem Mittelalter etwa. So beginnend mit dem Zeitalter der Kreuzzüge und jetzt in unsere Gegenwart. Und zwar Gegenwart heißt so Ende 20. Jahrhundert, Anfang des 21. Da stehen wir drinnen beim 7. Siegel. Bei der 7. Posaune. In gewisser Weise. Also da sind diese Bilder ganz stark auch
wirksam. Das ist die Vorübung für das, was wir dann später machen werden. Ja, Die anderen Personen haben wir noch nicht. bitte? Die anderen Personen. Nein, die kommen das nächste Mal. Schade. Weil da gibt es noch sehr, sehr viele dramatische Entwicklungen dazwischen, bis überhaupt es weitergeht. Also wenn der 5. Engel posaunt, da passiert einmal eine ganze Menge. Da ist eben dieses, dass sich der Abgrund öffnet. Das ist nicht zufällig immer der 5. Zeitraum, egal ob bei den Kulturepochen, bei den Siegeln, bei den Posaunen oder bei den Zornesschalen, die haben immer die Auseinandersetzung mit dem Bösen im Hintergrund. Das Rätsel des Bösen zu lösen. Das heißt eigentlich letztlich die Widersacher zu erlösen oder daran mitzuarbeiten, aber sich jedenfalls damit auseinanderzusetzen. Das heißt für uns, da wir heute in der 5. Kulturepoche stehen, wissen wir, welches das große Rätsel unserer Zeit ist. Das Rätsel des Bösen, das jeder für sich lösen muss. Nämlich dadurch lösen muss, in der Art, wie er sich mit den Angriffen der Widersacher auseinandersetzt und wie weit es ihm gelingt, sie für positive Sachen einzuspannen, sage ich einmal. Also das heißt, weil das ist die Erlösung. Damit hängt sie zusammen, dass es mir gelingt, die Kräfte der Widersacher für geistgemäße Dinge einzusetzen. Oder sie so einzusetzen, dass geistig richtige Dinge ermöglicht werden. Das geht nicht ohne der Widersacher. Insbesondere ab dem 5. Zeitraum geht es nicht. Das heißt, wir könnten unsere wirkliche geistige Entwicklung nicht durchmachen, wenn es die Widersacher nicht gäbe. Oder wenn wir sagen würden, wir wollen ihnen entfliehen und wir wollen ja brav wie die Engel sein, also weg von den Widersachern, dann scheitern wir ganz kapital. Und das ist besonders halt unser 5. Zeitraum. Ihr müsst mir das alles nicht glauben, aber denkt es einmal durch, die Dinge. Ich weiß, das sind alles ein bisschen schwierige Brocken. Aber die Apokalypse scheut sich nicht, auf diese Dinge einzugehen und uns das sozusagen ungeschminkt vor Augen zu halten. Ja, in diesem Sinne möchte ich jetzt bei der 4. Posaune stehen bleiben und die Steigerung der Dramatik, die jetzt dann kommen wird, heben wir uns fürs nächste Mal auf. Wenn ihr noch Fragen habt, gerne. Ansonsten danke ich euch fürs Dabeisein und ich freue mich aufs nächste Mal. Danke dir. Guten Abend. Guten Abend, Susanne. Dankeschön. Gerne. Vielen Dank. Gerne. Aus Belgien. Ich danke euch, dass ihr dabei seid. Wirklich, das ist so wichtig. Ich finde es so toll, dass das funktioniert. Und ich spüre euch irgendwie, dass ihr dabei seid. Das ist faszinierend, dass das mit dem blöden Ariman auch geht, dass ihr trotzdem irgendwie bei mir seid. Und ich bei euch. Irgendwie funktioniert es. Dass wir den Ariman da erkennen. Ja, Ich wollte eine Frage auch stellen. ja bitte. So allein beim Autofahren müssen wir den Ariman ja auch erkennen. Ja, ja, Ich wollte richtig. eine Frage stellen. Ja. Lebendiges Denken. Ja, Ist es nicht richtig, auch so zu sagen, zuerst denke ich, ja, dann erst erkenne ich, war das jetzt lebendig oder war es tot? ja, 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 Ich richtig. kann ja nicht von vornherein Nein, sagen, nein. ich will jetzt unbedingt lebendig denken, sondern ich So muss ist mal es. denken und dann erst. So ist es. Man muss einmal tätig werden. Ja, ja, natürlich. Natürlich. Gell? Na, es muss aus der Tätigkeit kommen, klar. Aber eine wichtige Vorübung ist halt das Künstlerische, weil dann kann ich das auch in die Denktätigkeit hineintragen. Und das heißt, wenn ich dann anfange zu denken, dann kommt schon was Lebendiges hinein. Ja, Aber- ja. Aber ich danke dir sehr für all die Hinweise.
Und ich wollte nur kurz sagen, der Ariel Sharon war ja einer, der so jahrelang in Ja. der Koma lag. Ja, Und Wie lange? lange. Jetzt ist plötzlich der Ton weg. Michaela, bist du noch irgendwo? Hallo. Wie lange? Ich weiß es jetzt nicht genau. Vielleicht weiß ihr. Wart. Nein, es steht jetzt alles im Moment. Der Sharon war ein israelischer Politiker. Ja. Was für ein Politiker? Warte jetzt, meine Lieben, ich lege einmal auf und starte neu, vielleicht geht's dann wieder. Aha. Aber dass der so lange. Ja, Sharon ist ja ein israelischer Name auch. Ja, ja, dass der lange im Koma lag. Jetzt im 20. Jahrhundert oder? Ja, ja, ja. Vom 20. Jahrhundert ein Politiker. Ja, ja. Ja, ich hätte es jetzt auch nicht im Bewusstsein gehabt. Jetzt wird er aber schon tot sein. Ja. Ich denke, So, ja, jetzt bin ich wieder da. Entschuldigt kurz, bei mir war alles stopp. ja, haben wir, ja, Also die Frage war, wenn in der eigenen Familie so etwas zutrifft, dass man als Angehöriger darum kämpfen muss, dass derjenige sterben darf. Ja, ja. Er ist zeitlang in diesem Zustand. Wie kann man da, also damals wusste ich nicht, wie ich da ihm helfen könnte und ich weiß es heute noch nicht. Ja, Dingen, weil jetzt immer, ich träume ja nicht, aber meine Gedanken, wahrscheinlich altersbedingt, gehen immer in die Vergangenheit. ja, Und das spielt eine wahnsinnig große Rolle in letzter Zeit. ja. Ja, es ist so, also mit vernünftigen Ärzten kann man heute schon über sowas sprechen. Und sie tun es auch teilweise schon, dass man nicht sozusagen unnötig das Leben verlängert, wo eigentlich der Mensch nicht mehr wirklich da ist, sondern wo er nur gefesselt ist. Also ich denke, das wird ein wichtiger Punkt sein, dass die Ärzte das sehen und das tun auch immer mehr Ärzte, dass sie zwar das tun, was möglich ist, um den Menschen hier zu halten, wenn sie spüren, der kann hier noch etwas tun, sozusagen geistig sich entfalten, aber ihn auch gehen zu lassen, wenn das vorbei ist und ihn nicht sozusagen künstlich hier zu halten. Muss man auf eine Vorsorgevollmacht. Ja, also bei uns in Österreich zumindest ist es so, man kann auch eine Vollmacht erteilen, also dass man nicht künstlich am Leben erhalten wird. Also eine Patientenvollmacht, das wäre gut heute und das wird berücksichtigt heute. Also ich hatte eine Patientenvollmacht, aber die Ärzte, die haben da also ganz eigenartig reagiert. Ja, Von den ganzen Betreuern, das waren ungefähr 4 oder 5 Ärzte, war Ja. nur einer, der mich da unterstützt hat. ha, Und da habe ich 3 Wochen lang gebraucht. Muss allerdings sagen, ja, heute bin ich mir noch nicht sicher, ob ich das Richtige getan habe, aber nach diesem Vortrag jetzt fühle ich mich bestärkt, dass Ja. ich tatsächlich das Gefühl her das Richtige war. Es ist nur jetzt die Frage, ja, ich denke, dass er schon Schaden genommen hat, die Behandlung. ja, Und ich bin ja jetzt noch hier, ich könnte jetzt noch etwas tun. Ich muss ganz ehrlich sagen, ich bin da total hilflos. Was kann man da tun? beten. ja, beten ist sicher mal ein guter Anfang, sich einfach im Bewusstsein, im Geist verbinden mit ihm, indem man einfach denkt, was man mit ihm alles erlebt hat, am besten rückläufig. Also von der letzten Zeit zurückgehen bis zu dem Zeitpunkt, wo man einander begegnet ist. Und das lebendig in sich halten, das ist einmal eine gute Grundbasis. Und dann, wenn man sich mit geistigen Dingen beschäftigt, sozusagen den Menschen anzusprechen, damit es für ihn zu tun oder mit auch ihn immer im Bewusstsein zu haben. Rudolf Steiner hat ja öfter angegeben, das sogenannte Vorlesen den Toten. Das heißt, Wollte ich gerade sagen. ja, Vorlesen. also das heißt, sich mit einem geistigen Inhalt letztlich beschäftigen und das wirklich
dem Toten vortragen. Natürlich hört er es nicht in menschlicher Sprache, so wie wir sie auf Erden haben. Also, aber er bekommt das mit, was wir dabei seelisch erleben. Wenn wir das stark erleben, dann bekommt er das mit. Und dadurch ist ein Austausch da in gewisser Weise. Auch wenn uns das hier nicht bewusst wird. Aber das Aber da wirkt. muss man schon laut lesen, gell? Das schon. Laut lesen. Erleichtert es auf jeden Fall. Ja, Ich meine, ja. man muss es nicht unbedingt, nur man müsste es innerlich, so, wenn man es rein innerlich macht, so stark machen, als würde man es laut lesen, weil entscheidend ist die Seelenbewegung, die dabei entsteht. Ja. Und bis in die Lautbildung hinein auch wenn er die Sprache nicht versteht, aber die lautbildenden Kräfte, die haben schon eine Wirkung. Also vor allem, wenn das jetzt noch nicht so lang her ist und Das ist schon lange her. naja, das heißt, es geht sicher über 10, 15 Jahre nach dem Tod ohne weiteres. Du meinst mit der Sprache? Oder? Naja, die Sprache geht weg, aber die Kräfte bleiben noch relativ lang. Heißt es nicht, dass die Selbstlaute fassbarer sind als die Mitlaute? Ja, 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 ich glaube. ja, die Selbstlaute, also die Konsonanten verlieren sehr bald ihre Wirkung, aber wichtig sind die Vokale, weil darin die Seelenstimmung eigentlich lebt. Und das heißt, wenn man in der eigenen Seelenstimmung das in dieses vokalische Element übertragen kann und das auch spürt, dann ist das ein Mittel. Und darum ist es auch besser oder einfacher, es laut zu lesen. Aber dann sollte man es auch wirklich aus dem Lauterleben heraus mit auch lesen. Weil es geht jetzt gar nicht so ums gedankliche Verständnis. Weil wichtig sind eigentlich die Bilder, die dahinter sind und die Seelenstimmungen, die sich daran entzünden. Das ist das eigentlich imaginative Element ja in Wahrheit dahinter. Und dann geht es, aber man kann es, also wenn man sehr erfahren ist darin, geht es auch innerlich stumm. Aber dann wirklich mit den lautbildenden Kräften eben auch im Inneren erleben. Aber das ist schwierig. Also laut vorlesen ist einfacher. Das hat positive Wirkungen auf jeden Fall. Aber dann muss man die Sprache des Verstorbenen sprechen, oder? Nicht unbedingt. Nein, nicht unbedingt. Also ich kann sogar, weiß ich nicht, wenn wir es in Deutsch sprechen, aber die Vokale zum Beispiel kommen zwar nicht genau in der gleichen Art, aber in ähnlicher Art doch auch in anderen Sprachen vor. Und dieses Lautelement allein bewirkt etwas. Und man muss denken, der Sinngehalt der Sprache oder des Textes liegt ja in Wahrheit jenseits der Sprache. Nicht wahr? Der Gedankengehalt eines Textes, darum kann ich einen Text übersetzen, auch in eine andere Sprache. Es ist zwar schwierig, aber der Gedankengehalt ist noch etwas anderes als die Sprache, in der er formuliert ist. Das ist sozusagen, der Gedanke dahinter ist eine Ebene weiter dahinten. Und das heißt, ich kann es sehr wohl, auch wenn ich es jetzt als deutschsprachiger Mensch denke, hat trotzdem, weiß ich nicht, ein Spanier oder ein Chinese trotzdem was davon. Dann fällt natürlich das Vorleseelement irgendwo weg, weil wahrscheinlich mit dem Chinesischen werden wir uns schwer tun, die meisten von uns, vermute ich. Aber indem ich jetzt den Text auf Deutsch vorlese und die Gedanken habe, kommen sie trotzdem auch beim Chinesen sozusagen an. Irgendwo. Es ist nicht so leicht, aber es hat trotzdem eine Wirkung. Das Wort. Darüber ist gemeint, wenn man denkt. Bitte? Das ist eine direkte Übertragung oder weniger. Als Ich- wenn ich mit Sprache versuche, auch Übersetzung das zu machen. Ja, man kann es übersetzen, alles, ja. Ja, das sicher, also die Anstrengung, es selber zu übersetzen oder so, das ist auch sehr gut. Also wichtig ist einfach, dass man es tut im Bewusstsein, ich verbinde mich mit dir, der da drüben ist.
Das schafft sozusagen den ersten Anknüpfungspunkt. Natürlich kriegen die Menschen, die drüben sind, überhaupt mit, wenn sich hier wer geistig beschäftigt. Auch wenn ich mich nicht dezidiert an ihn wende. Aber wenn ich es sehr bewusst tue, dann erleichtert es das natürlich, die Verbindung herzustellen. Bitte. Aber ist es nicht so, wenn es jetzt auch um das Spracherleben geht, für Ja. Menschen, die über die Schwelle gegangen sind, dann wäre es noch viel geschickter, wirklich künstlerisch, also künstlerisch gestaltete Sprache, also Gedichte oder so, zu nehmen, während bei einer geisteswissenschaftlichen Schrift, ob das eine wirklich Ja. Schrift ist oder ein Vortrag, geht es ja schon auch wesentlich um den Gedanken. Ja, richtig, ja. Nur ist natürlich für den Toten nicht der abstrakte Gedanke erlebbar, sondern die Gedankenkraft, die an dem Gedanken Ja. angewendet wird. Ja, Ne? ja. Und das erlebt ja der Tote sowieso. Wenn so später, Ja, ja. wenn ich jetzt in den Schlaf eintrete, erlebt er meine Willenskraft, die ich gebraucht habe, um diese Gedanken in mir aufzunehmen. Richtig, richtig. Ja, also künstlerische Sprache ist natürlich der Idealfall. Und jetzt muss man dazu sagen, also wenn man zum Beispiel die Texte von Steiner nimmt, also gerade die Schriften, die er verfasst hat, die sind künstlerisch gestaltet. Bei den Vorträgen ist es ein bisschen was anderes oder ist es schwieriger, weil sie erstens viele nicht authentisch überliefert sind, so ganz. Also vor allem auch bei den alten Ausgaben, teilweise ist es aber auch schwer, weil sie eigentlich bearbeitet wurden, um sie zu veröffentlichen für den Druck, weil einfach Druck und Schrift ist was anderes als unmittelbarer lebendiger Vortrag. Das heißt, da ist es schwieriger, aber deswegen auch möglich. Also das ist künstlerische Sprache. Die eigentlich künstlerische Sprache, gerade beim Steiner, ist eben in seinen wirklich selbstgeschriebenen Werken drinnen. Also zum Beispiel auch, weiß ich nicht, wenn man die anthroposophischen Leitsätze oder sowas nimmt. Das ist was ganz Tolles. Oder wenn man nimmt die Wochensprüche. Das ist was Tolles. Bin ich? Mikrofon ist offen bei mir, ich versuch's noch einmal. Also ganz. Nimmt man ja auch den Inhalt oder das Ganz- Gefühl wahr, was diesbezüglich. Ja. Entschuldigung. Na. Ich sag, wenn man eine Oper sich anhört, wenn man die Sprache nicht Ja. kennt, nimmt man ja auch das Gefühlsebene wahr, was der Betreffende eben Natürlich, ja, ja. sagt oder eben durch Natürlich. durch seine Gestik, Natürlich, ja, ja. durch was er da den Ausdruck hat. Dass Natürlich, man ja. da auch eigentlich auch dieses schult er, was wird jetzt vermittelt in einer Form. Richtig. Nicht in Worte, sondern wirklich das Innerste. Ja, ja. Wer hört mich nicht mehr? Das Mikrofon ist noch offen, ich kann leider jetzt nichts tun. Das geht wahrscheinlich Sie einfach nicht dem Mikrofon nahe genug, also wenn wir hier sprechen. Nein, ich glaube, man hat mich auch schon immer gehört. Also ich bedanke mich jetzt erstmal für die Antwort. Kann ich was mit anfangen? Fein, Und fein, dann freue ich mich aufs nächste Mal. fein. Ich freue mich auch schon aufs nächste Mal. Gruß an Wien und gute Nacht. Gute Nacht. Gute Nacht. Ja, noch einen lieben Gruß aus Berlin. Ja, Uwe, servus. Grüß dich. Grüße aus Belgien. Oh! Gut, Mein Nachtdienst fällt gleich an. gut. Ciao. Ciao, meine Lieben. Ich sage euch eine wunderschöne gute Nacht. Was war das letzte? Gute Belgien? Nacht. Gute Danach? Nacht auch von mir. Bis zum nächsten Mal. Jawohl, gerne. Papa. Baba.